Ja, einen wunderschönen guten Abend. Freut mich sehr, dass Sie alle da sind. Ja, es geht weiter mit Frühling. Sie haben schon sehr viel gesehen. Es war jetzt Frankfurter Messe, deswegen haben wir die Sachen alle etwas früher freigeschaltet, dass Sie die Möglichkeiten haben, in Ruhe das zu kaufen und zu sehen. Und heute werden wir das alles erklären. Also man hat mir schon geschrieben, bitte, bitte, bitte erklären, Schritt für Schritt. Ja, mache ich. Ich versuche so viel wie möglich zu erklären. Natürlich nicht alles wirklich Schritt für Schritt, weil das dauert zu lange zu trocknen, aber doch so, dass ich hoffe, dass Sie es verstehen. Und ich bitte Sie nochmal, wenn Sie es nicht verstehen, bitte schreiben, dann kann ich das nochmal wiederholen. So, wie immer beginnen wir jetzt ganz groß mit Ihren tollen Werken, die Sie hochgeladen haben. Und da geht es wieder los mit Frau Alexandra Winter. Sie ist ja immer dabei, weil sie so traumhaft schöne Sachen hat. Und sie hat bereits mit den Goldtransfers und auch den farbigen Transfers gearbeitet. Und als Hintergrund gehe ich mal davon aus, dass es das Frühlingspapier ist, was da zu sehen ist. Wunderschön, gefällt mir immer. Was ich schön finde, ist auch so die Ränder, einfach nur ein bisschen angeraut und ein bisschen braun gemacht, so ein bisschen nostalgisch, Vintage-Look, sehr, sehr schön. Und dann geht es weiter. Ja, Frau Teufenbach, ich hoffe, dass ich es richtig ausspreche, hat dieses Ei hochgeladen und das ist toll. Und ich kann auch nachvollziehen, sie schreibt, das steht bei ihr das ganze Jahr. Ich kann auch nachvollziehen, dass das ganze Jahr bei Ihnen steht. Also solche Eier selbst gemacht aus Moldformen sind natürlich ein Traum und das sind Dekorationsgegenstände. Das ist wirklich so, die kann man das ganze Jahr stehen lassen. Es ist so, sie sind einfach nur wunderschön. Und weiter, Benny, ja, das ist von Anja Teubel und sie hat natürlich auch wie immer wesentlich mehr hochgeladen. Das heißt, Sie müssten wirklich mal auf den Blog gehen, also www.lablanche.eu, dann wieder oben den Button auf Mitmachen und da finden Sie dann diese ganzen Werke. Und ich finde also gerade dieses einfache Holzbrett mit den Schablonen gemacht, ein bisschen auf alt, dann den Rahmen und die Goldtransfers, gefällt mir sehr gut. Es ist einfach edelschön, kann man hinhängen, sieht toll aus. Ja, Frau Anja Rempel hat auch jede Menge hochgeladen, ganz viel verschiedene Eier. Hier bin ich immer, ich war die ganze Zeit am Überlegen, was das für Eier sind, weil sie so länglich und hoch gehen, so eine sehr längliche Form, die sie haben. Vielleicht kann sie es noch mal schreiben, was das für Eier sind. Also Emu. Emu. Emu-Eier? Garantiert. Nee? Nein, aber ich werde die ganze Zeit überlegen, was das wohl für Eier sind, gell? Weil sie halt diese Form haben. Oder vielleicht ist es auch nur verzerrt vom Fotografieren, aber ich denke, es ist irgendwie, die Form hatte mich etwas irritiert. Ebenfalls sehr, sehr schön. Die Eier sind halt mit Samt überzogen und dann halt den Rest halt mit den Rahmen und innen krakeliert und Reispapier, ganz toll. So, ja, Frau Annemarie Heinrich hat das geschickt. Und jetzt, da bin ich wirklich, war auch am Überlegen, da musste ich also dreimal überlegen, ob das Tablett schon so war, ob dieses Tablett jetzt mit Deluxe-Paste gemacht wurde, ob sie es angemalt hat. Ich weiß nur, dass das die Wassertransfers sind oben drauf, aber vielleicht kann sie es noch mal schreiben, dass man ungefähr weiß, ob sie die selbst angemalt hat, sage ich jetzt mit Metallicfarbe und selbst diese dunklen Ecken gemacht hat oder ob es so war. Keine Ahnung, wäre ganz toll, wenn Sie vielleicht ein bisschen was dazu schreiben, weil dann kann man das besser nachvollziehen. Ja, Frau Antje Kausch hat auch ganz tolle Sachen hochgeladen, also auch mehrere Sachen. Sie arbeitet auch sehr sauber, es gefällt mir sehr gut, sehr schön, sehr sauber. Da können Sie noch ganz, ganz viele Anregungen holen, weil sie hat noch wesentlich mehr hochgeladen. Ja. Da müssen Sie unbedingt gucken. Das ist ja so genial. So eine Shadowbox wie so ja, ein Garten vor der Tür. Und das Genialste mit diesem Licht ist dieses Moos. Das ist unser Moos, was sie da genommen hat, was sie da so runterhängen lassen hat, was aussieht wie so ein Efeu oder fragt mich nicht was. Sowas von toll. Und sie hat auch ganz, ganz viele Bilder, auch Detailbilder. Ja, da ist noch Detailbilder. Auch hier diese Tanne mit den Molds gemacht. Einfach nur sensationell. Lohnt sich unbedingt anzugucken, einfach mal anschauen, ist einfach nur toll. Also das ist die Shadowbox von uns, die wir haben mit diesem Papier, die wir hier anbieten, aber alles andere hat sie fantastisch selbst gemacht, also ganz, ganz toll.
Ja, und Herr Ruther hat wieder seine Werke. Da gibt es noch ein Bild im Garten von Versailles, würde ich jetzt mal sagen. Hat seine Werke wieder in so einen tollen Hintergrund gesetzt. Ich muss immer ein bisschen schmunzeln, dass ich sage, so KI lässt grüßen. Sieht toll aus. Gell? Also wirklich ideal. Und die Sachen sind natürlich wieder wunderschön. Er arbeitet halt auch ganz toll. Aber wer dann diese gebastelten Sachen dann immer in diesen Hintergrund setzt, ist das einfach genial. Einfach toll, super schön. Ja, und sie, ja, da haben wir noch was, gell, von ihr. Sie ist auch mehr so in diesem Creme-Shabby-Chic-Thema zu Hause und hat das ganz toll gemacht. Also nicht nur das, ja genau, das ist doch wunderschön. Also auch dieses Ei rechts aus den Moldformen und auch das linke, einfach nur toll, wunderschön. Ja, und Gea, sie hat natürlich auch, das ist wieder Vintage for Love, sie hat natürlich wieder gebastelt und da kommt noch ein zweites Teil. Unheimlich schön. Also die Art, da kommt das, die Art, wie sie das Ganze kombiniert, ist einfach ein Traum. Ganz toll. Und sie hat auch, Kuchadanka hat natürlich auch wieder eine Menge hochgeladen und sie ist über dieses Nostalgische einfach wunderschön. Auch mal die Idee mit dem Glascapuchon dahin zu hängen, finde ich auch toll. Ja, da musste ich dreimal nachgucken, das sind die Schrumpfbanderolen von den Poppies, die wir da hatten, hoffe ich zumindest, dass sie das sind. Das Styropor-Ei damit überzogen und dann das Ganze kombiniert mit den Glockenblumen-Molds und auch ein bisschen Wachspaste obendrauf, super schön. Ja, da muss man richtig hingucken. Bitte das nächste Mal 1, 2, 3 Fotos schicken, damit man noch ein bisschen mehr sieht, weil jetzt so, man müsste das vergrößern und näher machen, damit man mehr sieht und da sieht man ja, dass es ganz viel Arbeit ist und unbedingt nächstes Mal noch mal ein paar Detailfotos dazu schicke, dass man noch ein bisschen mehr sehen kann. Super schön, sie schreibt, dass die Gänsefamilie in die Laterne einzieht, also super schön. Ja, und natürlich ganz edel ist wieder Frau Heidrich unterwegs und auch die Art, wie sie es fotografiert, das ist einfach sowas von perfekt, von der Tischdecke an mit dem Teller, passende Serviette und dann das Ei, einfach nur toll. Wunderschön. So, und zu denen jetzt, wir waren ja jetzt gerade in Frankfurt auf der Messe, da war natürlich auch Ostern ausgestellt jetzt, als sogenanntes Sofortprogramm, sagt man dazu. Und Sie glauben gar nicht, diese kleinen Blumen, wie viel Eier man gesehen hat, wo diese Blume an Blume drauf war und was man dann für richtig Geld kaufen konnte. Also wer diese Mold sich gekauft hat, das ist ich meine die Glockenblumenmold, da sind diese kleinen Blümchen drauf, Sie können sich das alles selber machen und die sind mindestens so schön wie die gekauften. Ja, Frau Martina Bauer hat auch sehr schön gearbeitet und auch hier jetzt zum Beispiel das Layout und das Ei. Und auch sie hat mehrere Sachen hochgeladen. Unbedingt gucken, immer wieder schön. Also ich finde es immer wieder edel und immer wieder schön. Ganz toll. Ja. Michaela ist bei Wien und ich finde, der ist auch sehr schön, das kombiniert mit den Fenstern, mit der Fenstermold da, dass sie die Bilder dahinter gesetzt hat und ein bisschen Schablone noch drüber an den Seiten. Also wir werden jetzt auch nochmal neue Schablonen herstellen lassen. Ich hoffe, dass ich jetzt dazu komme. Mir was einfällt, dass wir neue Schablonen noch machen, weil wir einige neue Medien jetzt gefunden haben und wenn die jetzt in einem Monat oder so kommen, dass wir ganz tolle Schablonen dazu haben. Ja, das finde ich auch toll und das ist ja sowas von perfekt gearbeitet. Auch sie hat mehrere Kannen hochgeladen, aber mir gefällt dieses, ich gehe mal davon aus, dass es Reispapier ist, aber das ist ja so perfekt da drauf mit diesem ganzen Shabby außenrum, super toll, ganz toll. Ja, das finde ich auch so fantastisch und zwar das Harlequin, diese Kombination von dem Kronleuchter, von den Molds, dann die Molds mit dem, also perfekt, das sind Prima oder Iron Orchid Molds unten, wo sie dann wiederum die Lasercuts dahinter gesetzt hat, einfach nur toll, super toll.
Ja, und das ist auch nochmal Harlekin. Also man sieht, dass es immer wieder und immer noch erfreut. Auch super schön, gell? Denn diese ganze Kombination, ganz, ganz toll. Ja, das haben wir auch noch. Ich war mir jetzt nicht mehr sicher, ich fand die so toll, ob wir die schon das letzte Mal gezeigt haben oder nicht. Deswegen habe ich gesagt, komm, die tun wir noch mal mit drauf, weil einfach die Kombination unheimlich schön ist. Tada, das war's. So. Entschuldigung, ich hätte ja. eine Frage, bevor es losgeht. Mehrfach die Frage, wann nochmals die Strumpfbanderolen kommen. Die kommen, was haben wir jetzt eben gesagt, wann ist das Datum? In 14 Tagen, der Montag ist? Werden die gesagt, davor kommen sie in Bänder. Ja, was ist das nochmal für Datum in 14? Am 23. Februar werden sie offiziell, sage ich jetzt mal, hier präsentiert im Livestream. Aber sobald die ankommen, wird der Sam sie natürlich freischalten. Wir haben heute auch schon 1, 2 Bilder davon dabei, haben wir so ein bisschen hier schon dahin getan, damit Sie schon mal so einen kleinen Vorgeschmack bekommen. Aber am 23. werden wir sie jetzt ganz offiziell hier präsentieren. Aber sobald sie da sind, ich schätze mal ein paar Tage vorher, gibt es sie dann schon im Shop und wir können auch gerne einen Newsletter rausschicken, wenn Sie möchten, dass Sie es genau wissen. So, jetzt fangen wir an, dass wir erstmal fangen wir mit der Deko an, die wir ja auch schon freigeschaltet haben, die Sie aber noch nicht gesehen haben. Das heißt, außer die, ich weiß, dass die Gewächshäuser sind der Renner schlechthin. Die sind auch richtig toll, muss ich dazu sagen. Die sind wirklich fantastisch, weil oben das Dach, der Giebel des Dachs ist nicht mit Glas. Das bedeutet also, das Dach und die Seiten sind Glas, aber es geht Luft raus. Das heißt, man kann sie tatsächlich, das ist nicht nur Deko, man kann sie tatsächlich auch als Gewächshaus benutzen und das ist wirklich toll. Sind fantastisch verarbeitet, vorne mit dem Metall, hinten das Glas. Also ist ein Schmuckstückchen. Ich finde es auch total, wenn Sie jetzt, je nachdem, was für eine Küche Sie haben, mit den Kräutern drin, fände ich das auch was ganz Tolles. Wir haben sie, ich glaube, kleines, ich weiß nicht, ob klein ausverkauft ist. Ist ausverkauft? Ja, klein ist ausverkauft, aber die große gibt es doch, das ist jetzt hier die rechte, die gibt es noch. Aber das ist ich weiß, das ist also ein Renner, wenn Sie sie haben möchten, dann müssen Sie sich zügig entscheiden, einfach nur so. Wir haben aber auch diese tolle Blumengirlande, die Sie jetzt sehen, die sich da drüber rankt. Die haben wir jetzt neu. Wir haben diese Küke neu. Auch die ganzen Blumen, die Sie da sehen. Ich hatte es Ihnen ja versprochen, dass wir Blumen kaufen, die schön sind und die Blumen sind noch da. Ja, diese Küken, die laufen, da gibt es also diese 3 verschiedenen, die sitzenden, das ist eine süße Deko, kann man mit allem kombinieren. Also das ist alles da, das sehen Sie jetzt und ich habe das ein bisschen kombiniert, auch mit den Metallvasen, die kennen Sie schon vom letzten Mal. Die haben ja auch diese Farben Orange, Gelb und Creme. Natürlich könnte man die auch noch bebasteln. Was das Schöne ist an diesen Vasen, sie sind leicht, sie sind Metall, da kann nichts passieren. Da kann man Kunstblumen, echte Blumen reintun, kann man auch mal draußen im Garten benutzen. Das ist halt das Schöne daran. So, wir haben unterschiedliche von diesen, sage ich jetzt mal, Gänsen und Küken etc. Was Sie bis jetzt gesehen haben, das war alles Resin. Resin kennen Sie, das ist, geht nicht so schnell kaputt etc. Und man kann es auch je nachdem nach draußen tun. Was Sie jetzt sehen, wenn das Sam mal da ist, ja, ist auch noch Resin. Jetzt kommen wir zu der Große. Und die ist auch Resin und dann gibt es noch diese Etagere, zum Beispiel ist Metall, die gibt es, ich weiß auch, ob sie noch gibt, in Pink und in Gelb oder sie gab sie in Pink und in Gelb, wer Interesse hat, muss nachgucken, ich bin nicht sicher, ob die noch da sind oder ob sie ausverkauft sind. Und dann gibt es hier noch diese ganzen anderen, also total süß ist da die Mama, die das Kind mit ihren Flügeln umarmt, finde ich. Und dann gibt es diese anderen 3, die entweder eine Schleife, eine Blume, entweder eine Blume mehr oder weniger im Arm oder eine Blume auf dem Kopf haben oder eine Schleife um den Kopf. Und alle natürlich mit den Gärtnerstiefeln an, also total süß. Ich finde es schön auch vor der Tür, auf dem Balkon. Es ist Resin, das kann man auch da draußen hinstellen, also da passiert nichts Großartiges mit. Ich finde sie ganz herzig. Wir haben, glaube ich, einen großen Vorrat gekauft. Ich meine, dass nichts bis jetzt eng wird, also alles müsste davon da sein. Das ist auf jeden Fall etwas,
richtig Herziges. So, jetzt gehen wir rüber. Welche wird verlost? Die große, aber da kommen wir doch gleich noch drauf, wenn du bei dem anderen bist. Ah, okay. Ja, da kommen wir gleich noch Das hin. wusste ich jetzt nicht. Gleich huscht der Sam mit der Kamera nochmal zurück. So, jetzt sehen Sie wieder diese tolle, sag ich jetzt mal, so wie so eine Girlande, diese Blumen, die finde ich so toll, weil man die überall einfach mitdekorieren kann. So, und deswegen jetzt der kleine Unterschied, die sind Keramik. Das heißt, diese kleinen, man sieht es so ein bisschen, dass sie nicht ganz so fein gearbeitet sind, die sind etwas grober. Die sind jetzt Keramik und die sind natürlich nicht frostsicher und die sind natürlich nicht unbedingt für draußen hinzutun. Gell? Also nur, dass man das weiß, dass man den Unterschied mitbekommt. Das ist Keramik, aber viele mögen halt dieses Resin oder Kunststoff nicht. Dann ist für sie das Keramikmäßige, aber die sind nicht für draußen geeignet. Ja, hier, wir haben Ihnen ja versprochen, dass wir für die Küche diese Bogen machen und Sie haben die auch schon eifrig gekauft. Und hier ist jetzt zum Beispiel etwas, wie man es machen kann, so ein Schild für Petersilie, für die Kräuter, wie man es haben, was man jetzt entweder so reinsteckt mit einem Schaschlikstab, was man aber auch natürlich nicht mit Gold, sondern sonst farbig passend machen kann und auf die Töpfe zum Beispiel direkt geben kann, wo man dann je nachdem die Petersilie etc. Drin pflanzt. Und da kann ich auch direkt noch sagen, wir haben die Schilder sind ja alle so in helle Kottofarben. Spätestens zur Messe oder im März, hier werden wir auch neue Antikfarben, dass man wieder so Kotto selber machen kann, anbieten und dann kann man ganz toll irgendwelche Zinktöpfe, sage ich jetzt mal, mit den Schildern passend machen und alles passend mit den Moldformen anmalen. Einfach nur jetzt, dass Sie es wissen, da kommt auch noch ganz viel in diesem Kotto-Thema, was man schön für den Garten und für die Terrasse machen kann. Ja, jetzt haben wir diese kleinen Beistelltischchen. Die sind so, dass man diese Tabletts runternehmen kann. Die gibt es in diesem Orange und in dem Weiß. Man sieht, das ist wie so ein Gestell und das ist ein Tablett oben drauf. Natürlich auch ideal für einen Garten oder Balkon, aber auch für innen. Wir haben die in Weiß extra noch genommen, weil die natürlich ideal geeignet sind auch für Decoupage. Die haben, bleibt mal da drauf bitte, die haben einen tollen Rand oben, das heißt, man kann mit Decoupage oder Reispapier arbeiten, man kann sie fantastisch mit unserem Glorex klaren Resin ausgießen und dann hat man natürlich ein ganz, ganz tolles professionelles Stück. Und wer sich die Mühe machen möchte, kann sie natürlich auch noch von außen toll mit den Moldformen bearbeiten. Also ich werde so etwas machen, aber ich muss erst noch ein bisschen Zeit dafür haben. Jetzt mein nächstes Thema. Nach links bitte, Sam, bitte wieder nach links. Genau, so. Und weil Steampunk kommt. So, und das ist jetzt, wir verlosen heute 3-mal diesen süßen Glocke, die Sie überall hinhängen können. Und das Schöne daran, das ist also Metall und ist auch von beiden Seiten, dass man gucken kann. Und ich finde das so süß, entweder auf dem Balkon oder wenn man so einen Eingang zum Garten hat, dass man läuten kann, das ist also Metall, ist natürlich Outdoor, dass man so läuten kann und sagen kann, ich bin da, seid ihr im Garten, wo seid ihr, etc. Also es gibt heute 3-mal diese Gänseglocke, sage ich jetzt mal zu, diese Gänseglocke und 3-mal diese große Resinengans mit ihrem Kopftuch. Da kommt der Sam aber gleich nochmal dazu, dass Sie das sehen. Das wird heute verlost. So, jetzt hat man Basilikum, jetzt kommen wir nochmal zum Schnittlauch. Gell? Ja, genau, zum Schnittlauch da. Und da kann man natürlich schön so die kleinen Gänse noch dazu tun. Also da kann man ganz, ganz toll die Schilder basteln. Wenn wir jetzt, gehst du noch mal zur großen und dann würde ich die Bogen zeigen. Ist das okay, Sam? Oder gehst du direkt weg? Ha? Ja, das ist nochmal einfach sehen, aber wir können es auch gleich nochmal so zeigen. Ja, genau, jetzt geht er nochmal zu der großen Gans, genau, also diese große Gans und die, sag ich jetzt mal, Gartenglocke mit den 3 Gänsen gibt es heute 3-mal als Gewinn.
So, und jetzt hatte ich Ihnen ja versprochen, dass wir diese Bogen machen. Sie haben sie natürlich schon entdeckt. Es gibt also unterschiedliche Bogen. Es gibt einmal die Bogen, sage ich jetzt mal, alles, was mit Küche zu tun hat. Da sind dann die Kräuter drauf, aber auch zum Beispiel sowas wie Mehl und Zucker, was man braucht, wenn man jetzt zum Beispiel Dosen oder so für die Küche fertig macht. Ich werde Ihnen gleich noch mal kurz zeigen, wie mein Gedanke dahinter war, warum die jetzt so da aussehen. So, und dann gibt es das Zweite, das ist so ein bisschen so von allem, was man so gebrauchen kann. Das heißt, wenn man so Dosen für zu Hause fertig macht, dass man da so ein bisschen draufschreiben kann, wie jetzt hier zum Beispiel allerlei oder Krimskrams oder auch ein bisschen gezielt. Also bei mir ist es zum Beispiel, dass ich mehrere Halsbänder für den Hund habe oder so die Bürste, dass man wirklich so eine Box hat, deswegen steht hier Hund oder auch mal Auto oder keine Ahnung, alle Ersatzschlüssel, Haus. Also wenn man so etwas haben, das ist dann dieser andere Bogen. Grundsätzlich der Gedanke bei mir dahinter war so, dass, Moment, ich gehe jetzt mal hier hin gerade, ich werde das jetzt nicht machen, ich werde es Ihnen jetzt nur mal zeigen, weil das muss man nicht groß sein, dass man jetzt es geht ja um diese Mold mit den Schildern, wer jetzt zum Beispiel das erste Mal eingeschaltet hatte, das hier ist eine Moldform. Und da sind mehrere verschiedene Größen von diesen Schildern drauf. Und man kann die Schilder also komplett ausgießen. Sie sehen, da ist also ein Hintergrund, sage ich jetzt mal, drin. Man kann sie aber auch ausgießen ohne diesen Hintergrund. So, und wenn ich jetzt sage, ich möchte ein großes Schild, so ein großes Schild machen, dann nehme ich halt meinen anderen Hintergrund, der so ist, diesen Rahmen, lege den jetzt hier drauf, zeichne das hier innen aus, schneide es aus, man kann es hier ziemlich gut sehen, wie ich das hier gemacht habe, schneide das aus und dann kann ich das hier so reinkleben und dann habe ich halt immer passend, ob klein oder groß. Deswegen dieser Platz hier außenrum, dass Sie das immer perfekt, ob klein oder groß, halt ausschneiden können. Ich gehe mal davon aus, jetzt haben wir da schon mal keine Fragen mehr. Wenn Sie das für draußen machen möchten, können Sie, das ist jetzt nicht sondern was anderes dahinter, aber Sie sehen das, können Sie das auch mit dem klaren Glorex Resin ausgießen. Da ist ja genügend Rand hier, also das kann man ganz dünn ausgießen. Hier sind mindestens so 3-4 mm Rand. Und dann ist das natürlich auch wetterfest. Das heißt, Sie können sich auch Schilder wirklich für den Kräutergarten für draußen machen, wenn Sie das möchten. So, das waren jetzt die A4-Schilder. Dann hatte ich Ihnen ja versprochen, dass wir unifarbene, wo ist jetzt das andere? Unifarbene Hintergrundpapiere herstellen lassen werden. Und da haben wir jetzt 2 gemacht. Hier ist nur einer, aber ich kann den anderen zeigen. Den habe ich hier schon zerschnitten. Das ist einmal, mir ging es darum, dass wenn ich jetzt, sagen wir mal so, wenn ich jetzt mit diesen Transfers arbeiten möchte und ich möchte jetzt nicht so ein fertiges Bild wie unsere Papiere, wo immer ein Rahmen, Blumen etc. alles drauf ist, dann sind diese Papiere perfekt, weil sie sind mehr oder weniger neutral. Die kann man zu allem nehmen, sie haben jetzt aber schon diese Farbigkeit, dass sie zu unseren Transfers passen. Und genau das Gleiche gilt jetzt für dieses hier. Dieses Papier, das ist ein bisschen schon krakeliert und auch hier, wenn man jetzt guckt, passen die Sachen perfektens da drauf, kann man also perfekt miteinander kombinieren und gleichzeitig kann man das auch perfekt mit unserer Deluxe-Paste kombinieren. Das heißt, wenn ich jetzt, sage ich jetzt mal, so offene Herzen, die werden Sie gleich sehen, dann kann man das auch miteinander kombinieren. So, aber das werden wir nachher zeigen. Ja. Eine Frage, die 16 cm Acrylherzen, kommen die wieder in den Shop? Sam, was ist jetzt alles bestellt? Es ist unendlich viel Es ist bestellt. unendlich viel bestellt. Alles, was lieferbar ist, kommt und alles, was jetzt nicht lieferbar ist, kommt bald. Ja, ja. Sagen Sie. Also wir haben eine riesen eine Bestellung. Ladung ist noch unterwegs, Ja. dauert 10 Tage oder was weiß ich, aus Italien Ja. und irgendwelche Sachen warten noch ein bisschen. Ich kann nicht sagen, welche. Ja, ja. Also Eier kommen auf jeden Fall, Herzen kommen auf jeden Ja. Fall, Medaillons kommen. Ja, genau. Also wir sind direkt, wenn wir merken, sage ich jetzt mal, dass wir nur noch einen Bestand von 100 oder so haben, bestellen wir direkt schon nach. Gell? Also das ist dann alles in der Pipeline, das kommt alles. Gell? Okay,
Weiter, noch eine Frage? Kannst Ja, ganz kurz noch Ja? eine Frage. Reispapier, kommt da irgendwas mal mit Gartenmotiven? Oh, es kommen jetzt so viele Papiere. Jetzt bin ich aber überlegen. Was heißt jetzt Gartenmotive? Motive vom Garten. Also, es kommt erstmal jetzt das kleinere Dekoupagepapier. Das kommt in Steampunk, das kommt in so Blumen, dschungelmäßig, Blumenvögel. Da kommt, helf mir Sam, das waren 3 Motive, gell? Du hast mich jetzt schon Tolle Hintergründe. Aber wirklich sensationelle Hintergründe mit Schriften, so auf alt, was man mich gefragt hatte, mit dem architektonischen Muster. Dann Kommt kommen nicht noch irgendwas Frühlingshaftes? Ja, jetzt Weißt du? kommt noch Frühling, es kommen 8 Bogen noch, Frühling, 8, Ja, 6 oder 8? 8 Bogen. 8 Bogen Frühling kommen noch. Also es ist unheimlich viel, was da noch in der Pipeline. Also da können Sie sicher sein, Sie sind sehr schön ausgesorgt bis Juli, bis Weihnachten. Da ist noch eine ganze Menge, was in der Pipeline ist. Könntest du kurz was dazu sagen, warum nicht alles gleichzeitig angeboten? Warum alles nach und nach reinkommt? Da wird immer wieder gefragt. Ja, also wir dachten ganz ehrlich, dass das für Sie angenehmer ist. So, ja, ich kann es mal kurz erklären, wie Sie Ja, es geht am meisten, glaube ich, um die Versandkosten dann. Ja, okay. Da muss ein bisschen, jeder ein bisschen selber wissen. Also, machen wir es jetzt mal. Sie kennen, dass wir jahrelang HSE gemacht haben. So, wenn jetzt, sage ich jetzt mal, ein Frühjahrsevent war, da hatten wir ungefähr 4 Stunden. Wir haben davor einen Livestream gemacht, manchmal, wenn es dolle war, 2 Livestreams. Und in diesen 1 oder 2 Livestreams haben wir versucht, alle diese Produkte zu erklären. Und von 10 Produkten, die wir jetzt der Reihe nach machen, sagen wir mal, konnte ich 6 nicht erklären, weil es einfach in dieser Zeit nicht funktioniert. Sie schaffen nicht alle diese Produkte so. Und ich habe jetzt auch wieder eben noch mal kurz in meinen Blog reingeschaut, da war wieder eine Dame, die geschrieben hat, können Sie das bitte Schritt für Schritt erklären. Das schaffen Sie nicht, wenn Sie 10 Produkte gleichzeitig anbieten. Das heißt, hätten wir jetzt die Transfers, die Deluxe-Paste, das Reispapier, also alles, was wir in dem letzten und in diesem und in dem nächsten zeigen, hätten wir das, wir sind jetzt 6 Stunden, hätten wir das alles in 2 Stunden gezeigt, da wären da auch wieder Produkte hinten runtergefallen. Das schaffst du nicht alles zu zeigen. Und deswegen habe ich gesagt, das war ja auch mit ein Grund, weswegen wir sind immer noch nicht ganz sicher, ob wir zurückkommen, aber eigentlich war der Gedanke, das nicht, also zu bleiben und nicht zu HSE zurückzugehen, weil ich der Meinung bin, dass man mehr zeigen kann, wenn man das alles auseinanderzieht. Dass man auf der einen Seite dass jede Technik ein bisschen ausführlicher zeigen kann, Sie das Ganze auch sehen, wie viele verschiedene Varianten man hat. Und dass Sie, sage ich jetzt mal, mehr oder weniger ja tatsächlich auch die Möglichkeit hatten, das hört sich jetzt hart an, nicht unbedingt 200 € am Stück ausgeben zu müssen, sondern dass Sie die Möglichkeit haben, okay, jetzt haben wir das, wir machen 2 ja im Januar, wir machen 2 im Februar, das heißt auf 4 Livestreams ist das Ganze auf 8 Stunden verteilt, dass man da hat man auch schon ein bisschen gebastelt. Also ich dachte, dass das für Sie besser wäre. Also dass Sie mehr Möglichkeiten haben, mehr zu sehen, mehr Möglichkeiten haben, auszuwählen. Und wenn man sagte mir jetzt gerade hier von der Seite wegen den Versandkosten, ich packe ja mit, wenn Sie die Bestellungen machen. Und ich habe also bis jetzt gemerkt, dass die meisten eigentlich versandkostenfrei sind, weil sie automatisch über diesem Level sind. Gell? 45 €. Ja, weil sie, wie bitte? 45 €. Weil sie ja automatisch über 45 € sind. Gell? Zwei Sachen kommen noch dazu. Ja. Also weil wir von überall bestellen, ist es fast unmöglich, dass die Ware auch gleichzeitig hier ist. Ja, oder muss es alles wie bei HSE auf spät machen? Es ist immer so, dass man möchte, dass sobald die Ware da ist, möchte es kaufbar machen, weil das auch von uns verlangt wird.
Ja, ja, ja. Nein, aber es ist, sonst muss das Ganze halt wieder später kommen. Wie bei HSE war es ja auch. Da musste alles zu einem Punkt da sein. Und wenn alles zu einem Punkt da sein musste, da wurde die Ware, die schon vor 2 Monaten angekommen ist, wurde nicht freigeschaltet, weil es halt einfach nicht machbar ist. Gell? Weil dann geht es ja nicht. Und das war halt dieser Punkt, weswegen wir gesagt haben, nein, jetzt ziehen wir das schön auseinander. Also zumindest, wenn es diese großen Themen sind, wie wir es ja an Weihnachten theoretisch auch machen. Wir machen ja ein Christmas in July, das war jetzt natürlich immer HSE mit ganz riesengroß, aber wir haben ja das ganze halbe Jahr danach noch immer wieder Weihnachten gemacht. Da kam ja immer nochmal Weihnachten und nochmal Weihnachten, nochmal. Und immer kam noch irgendetwas dazu, weil auch teilweise, gerade wie bei den Teddybären, letztes Mal die Teddybären kamen 3 Monate später so ungefähr. Also du konntest es ja gar nicht zusammen machen. Gell? Das war halt der Punkt und ich hoffe, die Frage damit beantwortet zu haben. Jetzt kommt bestimmt die Frage, gehen Sie jetzt noch weiter zur HSE oder nicht? Also wir sind immer noch in den Gesprächen. Das heißt, theoretisch wollten wir es nicht machen, aber es ist ganz süß. HSE versucht natürlich alles, um uns zurückzukriegen. Wir sind uns aber noch am Überlegen, wir haben noch weitere Gespräche. Falls sich was tut, dann werden wir wohl mit Christmas in July wieder anfangen. Falls wir nicht zurückkommen, werde ich Ihnen das ganz genau sagen. Aber jetzt sage ich jetzt mal bis Christmas in July. Vielleicht ist es ein bisschen eine Gewöhnungssache, aber würde ich es gerne so weitermachen, wie wir es jetzt machen. Alles ein bisschen ausführlicher, alles etwas stressfreier und auch für Sie, damit Sie mehr sehen und mehr mitbekommen, wie es funktioniert. So, und jetzt geht's weiter und zwar mit unseren Vintage-Eiern. Und die sind jetzt Styropor-Eier, die sind krakeliert und da war die Frage, wie wird das genau, sie möchte das nachmachen, wie wird das genau gemacht und das werde ich Ihnen nachher teilweise zeigen, teilweise nur sagen, weil halt Krakel, sind wir inzwischen gewöhnt, dauert lang, bis es trocknet. So, da haben wir diese Eier dann mit den Transfermotiven gestaltet und haben sag ich jetzt mal, jetzt sage ich schon immer Candlesticks, die Kerzenhalter aus Holz haben wir dann auch noch ein bisschen mit den Moldformen verziert. Und das Ganze ist in cremeweiß angemalt. Das sage ich Ihnen aber nachher auch noch mal ausführlich, weil da war auch immer wieder die Frage, welche Farbe ist das, was ist da oben drauf, etc. Da kommen wir gleich noch mal ausführlich, dann wissen Sie das genau, wie das geht. Das ist also aufwendig, muss ich dazu sagen. Das sieht immer aus, als wäre das so wenige Schritte. Das ist sehr aufwendig, aber es lohnt sich total. Es sieht fantastisch aus. Eine Frage, ja. Kommen die Taschenbänder wieder? Sind die aus? Ja, die kommen auf jeden Fall wieder. Neue Farben allerdings. Ja, okay. Neue Farben und wir wollten sie auch etwas länger machen, für etwas größere Wahrscheinlich Taschen. auch etwas länger, ja. Genau, das war es noch, ja. Das sind jetzt auch Styropor-Eier und auch die kleinen Styropor-Herzchen, die da gemacht sind, die wirklich ganz, ganz toll aussehen. Ja, und da gibt es ja noch eine Neuigkeit dafür. Jetzt, wo ich auf der Messe war, bei unserem Farbenlieferant, er hat jetzt tatsächlich einen Lack gemacht, wo man den Krakellack mit versiegeln kann. Bis jetzt gab es keinen Lack, wo man das konnte. Ich habe das Muster mit, ich werde das zu Hause ausprobieren. Wenn der funktioniert, dann werden wir den ordern. Das heißt, dass man den Krakellack wirklich versiegeln kann, dass der dann nicht weiter reißt oder nicht anfängt zu kleben. Also die Fragen haben wir ganz oft gehabt, wenn er zum Beispiel draußen ist, dass der weiter reißt oder dass er feucht ist und ein bisschen klebt. Also es gibt jetzt einen Versiegelungslack für den Krakellack. Gell? So, der wird, sobald ich das probiert habe und der lieferbar ist, werden wir den bei uns im Shop aufnehmen. Bei diesen Rahmen, was Sie jetzt hier sehen, da ist nicht nur der Rahmen mit dem weißen Resin ausgegossen, sondern auch der Mittelpunkt. Und da habe ich die Transfers direkt drauf gemacht, also auf das Resin. Und das hat wirklich, wenn man das so ein bisschen, es ist vielleicht jetzt über die Kamera schwer zu sehen, aber es sieht aus wie Porzellan. Also mal so ein Tipp, nicht anmalen, wenn Sie das in der Mitte haben, sondern es einfach mit dem weißen Resin, nur die Transfers drauf und es sieht wirklich aus wie Porzellan. Ganz, ganz fantastisch. Ja, hier sind die Sprüche wieder in den
Moldformen drin, denn wir haben ja auch diese Sprüchebogen, sage ich jetzt mal. Also auch da können Sie die Moldformen immer toll, sage ich jetzt, mit den Sprüchen versehen. So. Eine Frage, wie machen wir die Sprenkel auf die Eier? Das sind die Sachen, wo ich jetzt gleich sage, dass wir die Step by Step by Step, ich zeige das gleich, wie man das macht. So. Und ja, hier haben wir jetzt schon mal ein kleines Beispiel mit den Schrumpfbanderolen-Eiern. Das werde ich Ihnen aber dann auch noch erklären, wenn die Schrumpfbanderolen da sind, wie das geht. Und dann haben wir unten also echte Gänseeier, ganz normal die Gänseeier, die wir hier auch anbieten, nur mit den Goldtransfers drauf. Das sieht nämlich auch toll aus. Gar nicht angemalt, gar nichts, sondern ganz schlicht die Gänseeier mit den Transfers. Wirklich absolut toll. Eine Frage, Ja? kommen noch weitere Kunstblumen? Ja. In 14 Tagen kommen noch Kurzblumen. Ja. Und noch eine Bitte, kam schon zweimal, ob man noch mal zeigen kann, wie man Schleifen bindet. Ja, mache ich, kein Problem. So, und ja, jetzt gehen wir wieder hoch. Jetzt waren wir bei den tollen nostalgischen Eiern hier. Das sind unsere Schrumpfbanderolen-Eier. Und auch da, ich gehe mal gerade dahin. Da werden einige sich wundern. Muss man gerade hier da durchgehen. Weil die nämlich mit den Goldtransfers drauf, wir haben die Hälften gestaltet. Das heißt, hier ist ganz normal, wie ich es gleich erkläre, gearbeitet worden. Und hier wurde die Hälfte des Eis mit der Schrumpfbanderole überzogen. Und zwar ist das die 10er Banderole, die dann kommt. Die Hälfte würde überzogen. Und dann haben wir hier an den Seiten auch noch ein bisschen die Goldtransfers drauf gemacht. Und das sind die 15er Eier. 15,5 Zentimeter okay, ja, Styropor-Eier. Genau. 15,5 Zentimeter. Also über das ganze Ei würde die Schrumpfbanderole auch gar nicht gehen, weil das ist ja die 10er Schrumpfbanderole, 10er Durchmesser. Aber über das halbe Ei geht das perfekt und dann kann man das super so miteinander kombinieren, wie hier auch gemacht. Ja, nur so als kleinen Tipp, bis wir dazu kommen, ist das auch mit der gleichen Technik gemacht. Die Gänseeier müssten auch in der Gruppe sein. Die sind freigeschaltet worden in den letzten Tagen. Die müssten drin sein. Als 4er-Set und auch als 12er-Set. So, jetzt sind wir bei normalen Dosen und die Dosen sind jetzt ganz einfach, nur cremeweiß angemalt. Dann sind diese Spritzer da drauf gemacht, dann ist das Transfer drauf und dann da drauf der Krakellack. So, und da gibt es dann auch noch so einen kleinen Tipp, wenn man sich das jetzt mal so ein bisschen anschaut, sieht man ja, dass auch die Transfers mit krakeliert sind. Und wenn man das nicht möchte, gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder nochmal einen Zwischenlack zu machen oder die Transfers auf die erste Schicht, also auf Step 1 drauf zu kleben und dann den Krakellack drauf. Eine Frage, Ja. mit welchem Medium kann ich spitzenbandfarbig gestalten? Eigentlich mit allem, mit jeder Acrylfarbe, die Sie flüssig machen, also schön mit Wasser. Weil wir machen ja das Crinkleband ja auch immer mit unseren Farben, mit allen normalen Farben. Wenn es Aber nicht Crinkleband zeigst du gleich, ne? Ja. Ja, dann. Was ich alles noch zeige in den nächsten 10 Jahren, genau. So, nein, da musst du mir noch Crinkleband bringen gleich, Sam, habe ich keins hier. Was soll ich bringen? Crinkleband sehe schaff ich ich. nicht, dass ich das hier habe. Ja, so, dann haben wir hier wieder, sind wieder die Dosen, da sieht man, dass ich da mit dem Krakell gearbeitet habe. So, und da auch ein kleiner Tipp, vielleicht können Sie das hier erkennen, je nachdem, also ich habe jetzt in der letzten Zeit, weil wir nicht alle Dosen mehr so viel haben, habe ich in der letzten Zeit oft bei Amazon einfach so ein paar Dosen gekauft. So, und manche Dosen sind ziemlich eng, da sind die Deckel eng.
Und wenn man den Krakellack drauf tut, weil es diese 2 dicken Schichten sind, dann ist das manchmal etwas schwer, den Deckel da drauf zu tun. Und vielleicht können Sie das hier erkennen. Ich habe hier wirklich nur noch, also ich habe den Unterlack, den Nummer 1, habe ich nur bis dahin gemacht, wo der Deckelrand ist und habe dann zum Schluss zwar komplett lackiert, aber ich habe es nicht doppelt gemacht, weil sonst würde ich den Deckel hier nicht mehr zukriegen. Es gibt so ein paar Dosen, die sind einfach viel zu eng für übereinander und da muss man sich dann irgendwie so ein bisschen behelfen. Also nur als Tipp, nicht, dass Sie dann alles ganz mit viel Mühe und Arbeit machen und hinterher kriegen Sie den Deckel nicht mehr zu. Okay, das ist einfach, muss man das vorher mal ein bisschen ausprobieren. Da, die Styropor-Eier sind zum Beispiel auch mit dem Fell überzogen. Ich finde das so toll, weil wir hatten ja diese Fellkugeln, die wir letztes Mal alle weg hatten, aber wir haben ja auch das Fell als Läufer. Gell? Und die können Sie genauso überziehen, wie wir das Weihnachten gemacht haben mit dem Band. Sie schneiden an den Seiten einen Schlitz rein, schneiden das Fell halbwegs zu und stopfen das dann in diesen Schlitz rein. Und das von beiden Seiten und dann haben wir genau da nochmal das Perlenband drüber, kann man aber auch eine Kordel oder sonst irgendwas drüber ziehen. Und die sehen total süß aus. Nur auch mal so ein bisschen was anderes. Könnte man auch kleine Eier mit überziehen, dass man halt kleine Eier mit Fell überzogen so dazwischen packt. Sieht einfach nur toll aus. Hier ist das jetzt auch wieder auf dem Rahmen direkt drauf. Hier sieht man auch diesen Look, diesen Effekt, diesen wirklich so einen Porzellaneffekt. Auch die Eier sehen ganz toll aus wie Porzellan. Da kann ich auch so einen kleinen Tipp, wie man da so dekoriert macht. Wenn man solche Styropor-Eier hat und hat die so toll gestaltet und möchte die in ein Nest oder sonst irgendetwas gestalten, dann legt man ja meistens nur rein, aber dann liegen die ja nie so, wie man sie gelegen haben will. Und da ist es total simpel, also die meisten wissen es bestimmt, aber ich mache immer ein bisschen Steckmasse dann rein, da drauf dann Sisal, dann ein Stück Draht von unten in das Ei rein, dann so da in die Steckmasse und schon stehen die Eier Ihnen genau so, damit man, sag ich jetzt mal, die toll gemachten Bilder und alles perfekt sieht. Also das ist nur ein ganz kleiner Tipp, aber das macht unheimlich viel aus, bevor man sich ärgert und die Eier fallen immer um oder liegen so, sind nicht so schön sichtbar, wie man es gerne haben möchte. Und wenn man die Styropor-Eier nimmt, ist das ganz einfach zu machen. Ja, das ist mal was anderes, was ich gemacht habe. Ich hatte Ihnen ja versprochen, dass ich mal ein bisschen was Collagemäßiges mache. Da werde ich noch mal jetzt in der nächsten Zeit ausführlich dazu kommen. Aber auch das kann man sehr schön machen mit dem Herz. Das Herz ist außenrum mit den Goldtransfers. Das werden wir heute auch noch zeigen, wie man das machen kann, weil da gibt es ganz sensationelle Dinge, die man da machen kann, die wirklich unheimlich schön aussehen. Da haben wir unten noch Beispiele. Der Sam kann mir die gleich mal in die Hand geben und dann kann ich die noch mal hier nahe zeigen, dann sieht man das noch ein bisschen besser. Klar kann man Flaschen machen, man kann egal was machen. Die Basis von dem Ganzen ist immer Bonding Primer mit 3D-Pulver. Das heißt, ob ich jetzt die Flasche oder das Styropor anmale, ich mische mir immer den Bonding Primer mit dem 3D-Pulver und dann male ich das Ganze an. Und jetzt kann man, genau, der Sam geht jetzt gerade sehr schön da drauf, jetzt kann man da drauf sehen, dass das teilweise sehr strukturreich ist, das heißt, wenn sehr viel 3D-Pulver drin ist, dann ist das ein bisschen wibbelig, sage ich jetzt mal, ein bisschen, ich bevorzuge es aber ein bisschen weniger 3D-Pulver zu nehmen, damit man eine glatte Oberfläche hat und damit man, wie soll ich sagen, einfach nur das Styropor nicht sieht oder zum Beispiel bei den Flaschen nicht sieht, dass sie dunkelgrün ist oder so, dass die also wirklich schon eine tolle Basis hat. Und wenn das Ganze dann angemalt ist mit dem Bonding Primer und dem 3D-Pulver, dann male ich cremeweiß darüber. Dann wird also das Ganze noch einmal cremeweiß angemalt. Sam, geh mal, ja, jetzt gehen wir noch nach links und nach unten und bevor wir zu der Deluxe-Paste gehen, dann kommen wir mal gerade, dann werde ich das hier mal gerade erklären, glaube ich. Dann sind wir bei dem Punkt, wo wir hin, ja. Gibt es die Schleifenbänder noch, die wo gerade im Bild waren, die breiten? Die große, breite Spitze, ja. Nein, die ist ausverkauft. Die gibt es auch leider nicht mehr.
So, und diese Herzen, die wird der Sam mir jetzt gleich nochmal da einfach da runterholen und mir hier hinbringen. Und dann die wollte ich eigentlich mit Ihnen zusammen basteln, das werden wir auch machen. Aber dann kann ich Ihnen noch ein bisschen was daran erklären. Frage Ja? zu den Schrumpfbanderolen. Können die Schrumpfbanderolen für ein halbes Acrylherz verwendet werden? Ja, kommt auf die Größe des Acrylherzes an. Sie können sich grundsätzlich verwendet werden, wenn die Schrumpfbanderole über das Herz man stülpen kann. Dann kann man das verwenden. Wobei, ob das in den Zwischenteil von dem Herz reingeht, glaube ich Doch, weniger. doch, kriegst du. Das kriegst du. Nee, das ist nicht das Ding. Meinst du, dass du es nicht mehr reinkriegst nachher? Ja? Nee, das müsste eigentlich gehen. Aber das Ding ist halt grundsätzlich, das Herz darf dann an der breitesten Stelle nicht breiter. Nee, eigentlich muss es relativ klein sein. Müsste man schauen, welches Herz da funktioniert. Weil die Strumpfbanderolen haben ja einen Durchmesser für ein Gefäß von einem Durchmesser von 10 cm. Muss man mal schauen, ob die 10 cm Herzen, ob das geht. Noch eine Frage kurz zur Schrumpfbanderole. Ich glaube, du hast vorher was dazu gesagt. Wie wird eine halbe Schrumpfbanderole gemacht? Eine halbe, du hast, glaube ich, irgendwas erzählt. Nein, ich habe ein halbes Ei gemacht. Halbes Ei. Ich bringe gleich ein Ei und dann können wir das einmal ein halbes Ei. Ja. Ein halbes Ei. Die So. Schrumpfbanderolen werden ausführlich auch im nächsten Livestream gezeigt. Genau, Also da haben wir wieder 2 sind Stunden nur ein paar für. Muster, mehr Genau. haben wir nicht. So, jetzt gehen wir mal zu dem, was wir bis jetzt gesehen haben. Nee, jetzt gehst du noch nach links, genau, noch den letzten Tisch. Und dann, bevor wir zu den Deluxe-Pasten kommen, werde ich das jetzt mal zeigen. Solange das noch im Kopf ist, die Beispiele, dann hat man das Ganze nicht so schwer zu erklären. So. Ich hätte noch eine Frage. Ja. Das Mischverhältnis vom Bonding-Primer zum 3D-Pulver, wie ist das? Dick. Also ich mache es 1 Also zu 1. gefühlt halbe. Nein, ich mache es 1 zu 1. Ja, ich ist mache es halbe, 1 zu halbe. 1. Ja, 1 zu 1. Ich mache es 1 zu 1. Nehmen Sie sich irgendein Gefäß, donnern Sie zuerst den Bonding Primer rein, anschließend das 3D-Pulver, rühren Sie das oben, das ist richtig schön dickflüssig und dann können Sie es drüber. Aber Sie müssen es so umrühren, dass wir keine Klümpchen haben, weil sonst wird das Ganze zu rau. Ich glaube, wäre es möglich, vielleicht in der nächsten Zeit ein kleines Video für das Herz zu machen. Können wir auch ein Video machen. Das scheint interessant zu sein. Ja, okay. Wenn die Nachfrage so groß ist, dann... Sieht fast so aus. Ja, dann machen wir da ein Video drüber. Ich habe aber trotzdem ja hier vorbereitet, ein bisschen zeigen kann ich es, dass man es so ein bisschen sieht, wie das ist. Da musst du allerdings dann gerade mit der Kamera mir dann relativ nahe kommen, wenn es geht. Das schaffe ich. Ja, super. Weil sonst kann man das nicht erkennen. So, ich habe hier jetzt vorbereitet. Diese Eier, die hier vor mir liegen, diese halben Eier, die sind alle bereits mit dem Bonding Primer angemalt. Die sind alle bereits cremefarben angemalt und auf diesen beiden, wenn man das hier so sehen kann, sind auch schon die Spritzer drauf gemacht. So, Spritzer ist immer die Frage, wie sollen die sein? Ich habe jetzt hier... Das ist ja ein dunkelbraun. Was ich genommen habe, ist eine braune Farbe. Ich habe ein bisschen Schwarz dazu getan, weil man das Ganze ja sehr flüssig machen muss. Das heißt, Sie nehmen sich irgend so ein Gefäß, so wie man das hier so macht, tun da ein bisschen Braun rein, ein bisschen Schwarz und dann Wasser. Das muss richtig flüssig sein. So, und wenn man jetzt, ich habe jetzt hier keine Farbe dran, weil sonst würde ich das also, und wenn man dann reingetaucht hat, dann ist der Pinsel nass, dann machen Sie einfach so, nichts anderes. Nur so. Man sagt da über den Finger. Und das ist jetzt hier schon, aber vielleicht kann man die paar Tropfen, weil sie hier ein bisschen glänzen, sehen. Gell? Da kann man das, glaube ich, sehen. Gell? Und dann hätte man die jetzt in schwarz. Also das ist wirklich kein Kunststück. Einfach nur so da drüber. Dann haben Sie jetzt hier diese Spritzer. Achten Sie darauf, dass Sie sich um sich herum alles, sage ich jetzt mal, ein bisschen auslegen, damit Sie das machen können. Und es macht am meisten Sinn, dass man das durcharbeitet. Das heißt, wenn Sie 10 Eier anmalen wollen, dann machen Sie erst alle 10 Eier mit dem Bonding Primer, machen alle 10 Eier mit dem Creme Weiß und spritzen die so in einem durch. Weil
Je weiter weg Sie das spritzen, umso schöner ist das. Sehen Sie, Sie haben dann wirklich nur so ein paar Punkte und nicht so richtige Flecken. Gell? Deswegen macht es Sinn, wenn man da so weit darüber hinweg geht. So, jetzt tun wir die weg. Wenn Sie das Ganze dann haben, dann ist die Frage, wie arbeitet man weiter? Möchte man jetzt, wie ich das jetzt da habe, möchte man auch das Ganze krakeliert haben, dann nehme ich mein Transfermotiv und mache als nächsten Schritt, jetzt muss ich ein bisschen gucken, weil die war ein bisschen nass, mache als nächsten Schritt, mache ich mein Transfermotiv hier drauf. Das heißt, ich gehe jetzt mit dem Transfermotiv direkt da drauf, reibe das hier an. Und da ist jetzt auch so ein kleiner Tipp, wenn Sie jetzt zum Beispiel das noch glatter haben wollen, können Sie, bevor Sie das mit Cremeweiß anmalen, können Sie das auch leicht anschleifen. Ich habe es nicht gemacht. Ich glaube, Sie können ziemlich gut sehen, hier kann man ganz toll auch so kleine Körner noch drin sehen, gell? Hier ein bisschen so wie das ist dieses 3D-Pulver. Wenn Sie zu viele Körner haben, dann können Sie das anschleifen. Wenn Sie aber angeschliffen haben, dann ist da so eine mehlige Schicht drauf. Dann kriegen Sie kein Transfermotiv drauf. Bevor Sie dann das Transfermotiv drauf tun, müssen Sie einmal Decoupage-Lack, irgendeinen Lack einmal drüber gehen, weil sonst haben Sie das so mehlig da drüber und dann hält nichts. Gell? Nur als Tipp, falls. So. Grundsätzlich Bonding Primer, 3D-Pulver, anmalen, Cremeweiß, anmalen, trocknen lassen, Spritzer drauf, trocknen lassen, dann kommen die Transfers. Bleibt das, Sam. So. Wenn Sie dann die Transfers haben, dann kommt der Krakelierlack. So. Der Krakelierlack, den habe ich jetzt hier schon drauf getan. Da kommt, hier ist jetzt, das wäre jetzt die Rückseite hierfür, habe ich hier drauf getan. Sie sehen, der ist mir sogar runtergelaufen. Ich habe extra dieses Ei genommen, weil das auf Huschi-Huschi gemacht wurde. Aber ich zeige Ihnen gleich, das ist vollkommen egal. Es ist sieht immer noch toll aus. So, danach brauchen Sie das Antique Paste Umbra. So, und die Antique Paste Umbra trägt man am besten mit einem Pinsel auf, weil es dann in diese Vertiefungen reingeht, und poliert man grundsätzlich am besten mit einem Küchentuch ab. So, jetzt habe ich hier gerade mal keinen Antikpastenpinsel da. Dann mache ich das mit einem Tuch. Ich weiß nicht, wo mein Pinsel hingekommen ist dafür. Ich habe nämlich extra so einen schönen Dreckspinsel dafür. So, das heißt, oh Gott, Sekunde, Halt, Art und Trocken. Jetzt muss man zeigen, das ist irgendwie richtig eisekalt und hart und trocken. Sehen Sie, ich kriege gar nichts da raus. Und dadurch, dass das natürlich ein bisschen Ölbasis ist, können Sie sich das einfach ein bisschen anföhnen. So. Und das gilt natürlich auch hierfür, wenn ich das jetzt hier drüber tue, kann ich natürlich perfektens hier auch mal kurz anföhnen. Sehen Sie, wie das schmilzt, kann man gut erkennen. Und jetzt kann ich das natürlich super gut rasch hier verreiben. Gell? Also das ist eigentlich ziemlich schön. Vielleicht passiert Ihnen das zu Hause auch mal, dass das Zeug einfach zu alt ist oder zu hart ist. Dann föhnen Sie das an. Sie sehen, das schmilzt. Und jetzt können Sie das ganz einfach und fantastisch verteilen. So, und jetzt machen wir auch noch das letzte Ding hier. So, wenn das überall, sage ich jetzt mal, mehr oder weniger überall drin ist, in allen Ritzen drin ist, dann jetzt, hier ist es grundsätzlich kalt drin, bei Ihnen zu Hause nicht so sehr, dann föhne ich das jetzt auch nochmal, ich mache das ein bisschen warm und dann nehme ich dieses Zewa-Wischung weg und poliere das. Das heißt, ich nehme mir das komplett von der Oberfläche weg, sodass ich jetzt wirklich nur noch hier in diesen Rissen
das drin habe. Sehen Sie, und jetzt habe ich diesen tollen Glanz und das wirklich so richtig dick fest in den Rissen drin. Hier am Rand ist nicht so, ist auch nicht wichtig, weil da kommt sowieso eine Bordüre drüber, dann haben wir es. Das heißt, wenn ich jetzt dieses Ei fertig machen würde, würde ich jetzt hier den Crackle, also den Feinlein Crackle Nummer 1 draufgeben, lass das trocknen, dann den Feinlein Crackle Nummer 2 draufgeben, lass das ebenfalls trocknen, dann sah das so aus wie das und dann gebe ich das Umbra drauf und poliere das genauso wie hier. So, wenn das jetzt so poliert ist, dann arbeite ich weiter, aber Sie haben das habe ich letztes Mal gezeigt mit dem Rahmen. Das heißt, dann würde ich mir diesen Rahmen ausgießen und dann kann ich ihn ja nicht anmalen, sondern ich muss ihn ja unausgegossen, also ausgegossen, aber unangemalt, muss ich ihn ja dann hier drauf machen, gell, damit er hier so fertig ist. Im letzten, wer es jetzt nicht, wer es nicht mitbekommen hat, im letzten Livestream haben wir das gemacht mit den anderen, dass Sie da nochmal nachgucken. Wichtig ist der Krakelierlack vorher, denn wenn Sie den ja jetzt weiß, unangemalt hier draufkleben, dann können Sie den problemlos anmalen, weil dadurch, dass das hier lackiert ist, können Sie, wenn Sie an den Seiten vorbeikommen, können Sie das immer wegwischen, da passiert nichts. Das heißt, der Rahmen wird anschließend mit gelbem, also wenn Sie diesen Effekt haben wollen, mit gelbem Sand angemalt. So heißt die Acrylfarbe. Danach haben wir aber auch alles im letzten Livestream gehabt. Danach kommt diese Lasur-Walnuss drauf und dann ist da nichts anderes als die Trockenpinseltechnik nochmal mit Creme Weiß. Und dann wäre das Ei so weit, dass Sie es zusammen machen können. Dann können Sie hier diese Bordüre, die wir da gemacht haben, draufgeben oder nur eine Kordel und wenn Sie wollen, Perlenband etc. etc. Dann können Sie arbeiten, wie Sie wollen. So, jetzt die Frage, Sabine. Ja, kann man auch Schalki-Farben auf Styropor-Eier benutzen und dann das Transfer drauf? Hält das? Ja, das hält. Aber auch die Chalky-Farben, weil Creme-Weiß sind ja Chalky-Farben, auch die Chalky-Farben machen nicht, dass man das Styropor nicht mehr sieht. Und wenn man das jetzt hier anguckt, hier sieht man kein Styropor. Gell, hier ist überhaupt keine Styropor, sag ich jetzt, Oberfläche mehr. Und deswegen halt diesen Bonding Primer mit dem 3D-Pulver vorneweg, damit man, das soll nicht nach Styropor aussehen. Wenn Sie den Krakellack oder nur Chalky-Farbe direkt auf das Styropor tun, man sieht das Styropor. Es kommt immer durch, ob Acrylfarbe, ob Chalky-Farbe etc. Man hat immer diesen, sag ich jetzt mal, etwas Billigeffekt durch diese Struktur des Styropors. Und sobald Sie das mit dem 3D-Pulver machen und dem Bonding Primer, haben Sie das nicht mehr. Da ist die Struktur weg und das sieht, ja, hier sieht ja schon so ein bisschen aus wie so ein echtes Ei, weil es halt diese kleinen Punkte da hat. Okay? Ist trotzdem noch gewünscht, dass wir ein Video machen oder kommen Sie klar? Okay, dann muss ich mal schauen, ob ich vielleicht morgen ein Video mache, dass man das nochmal so Step by Step hat. So, Sam, würdest du mir, bevor du jetzt, ich hätte gerne die Herzen noch einmal. Ja? Genau, so, weil wir haben ja, es gibt ja eine weitere Art, wie man arbeiten kann. Und das wollte ich heute auch noch zeigen. Ich kann dich jetzt mal hier an dem Ei zeigen. Nur jetzt brauche ich dich, dass du wieder nah dran kommst. Deswegen. Eine Frage. Ja? Kann man auch braune Farbe verwenden, um das Krakelierte hervorzuheben? Braune Farbe? Nein, nein, nein. Sie brauchen diese Pasten, damit die in diese Ritze reingehen. Die Farbe geht ja überall, die können Sie nicht wegwischen. Auch diese flüssige Lasur oder so, die kann man nicht wegwischen. Sie brauchen diese Pastenart, um das in diese Risse reinzudrücken, sage ich jetzt mehr. Also das sind immer die sogenannten Antikpasten. Die haben wir in Gold, in Weiß, in Silber, in Umbra. Also immer diese Antikpasten benutzen, um die Risse bei dem Krakellack sichtbar zu machen. So, jetzt gibt es ja noch eine andere Art, wie man arbeiten kann. Das sind jetzt zum Beispiel Acryleier. Und auch hier, da braucht man natürlich,
man sieht, keine Ahnung, was du gemacht hast. Man sieht nichts mehr. Okay, geh mal von oben drauf, bitte, Benny. Ja, okay. Ja, genau, jetzt sieht man das wunderbar. Das heißt, hier hat man jetzt perfekt den Krakel. Das ist natürlich ein Acrylei, da muss man nichts verstecken. Das heißt, hier ist cremeweiß drauf gemalt worden, hier ist von oben krakeliert worden und dementsprechend ist dieser Effekt. Was wir hier dann noch gemacht haben, ist, wir haben ein Papier innen reingegeben, haben an den Seiten hier ein bisschen braun gestupft, das zeige ich aber gleich alles, und dann mit den Goldtransfers drauf gearbeitet. Frage? Ja. Was ist der Unterschied zwischen flüssigem Patina und dem Wachs? Flüssigem Patina. Ah, okay. Nein, flüssiges Patina. Flüssiges Patina ist nicht dem Wachs, sondern der Antikpaste, gehe ich davon aus. Gell? So. Die Antikpaste ist eine Paste, haben Sie ja gesehen, die auch richtig dick werden kann. Das flüssige Patina, das ist im Grunde genommen das Gleiche, was hier als Paste drin ist, aber ganz flüssig. Das heißt, natürlich können Sie auch das in die Risse tun und man kriegt einen, auch gerade wenn man über Gold arbeitet, einen fantastischen Effekt. Ich arbeite sehr gerne damit, weil es wirklich in jede Ritze reingeht. Ich sage Ihnen aber direkt, es dauert lange, bis es trocknet, nicht einen Tag, nicht 2 Tage, also es dauert länger, bis es wirklich trocknet, und es riecht für die meisten unserer Kunden sehr unangenehm. Gell? Es riecht, wie man früher deswegen Bitumen, es ist ja Bitumen, es riecht, wie man früher die Fachwerkhäuser angemalt hat, wenn man das Schwarze angemalt hat. Manche kennen das bestimmt noch, so riecht das. Sie können es genauso benutzen, der eine favoriert die Paste, der andere favorisiert die flüssige Patina. Das ist ein bisschen jeder wie es will, jeder wie er gerne arbeitet. Okay? Die flüssige Patina geht natürlich in jede Ritze, geht ganz fein, auch wenn man außenrum etwas braun machen will, geht wirklich überall rein. Ist aber auch wesentlich schwerer von irgendwas wegzubekommen, sage ich jetzt mal so. Und die hier ist halt etwas dicker, die kann man ein bisschen gezielter verwenden, aber auch grober. So, zurück zu dem Krakel, zu dieser Art. Und also grundsätzlich kann man, ich weiß nicht, geht das jetzt so, soll ich wieder von oben machen? Ich habe immer das Gefühl, dass wir unten, ja doch so. Kann man das natürlich mit diesen Acrylherzen und Acryleiern so machen, dass man immer die Rückseite krakeliert und dass man in die Mitte dazwischen Papier tut und dann wunderbar die Seiten mit den Goldtransfers, Konturenstift und also alles Mögliche dann macht. So ein Ei werde ich gleich mit Ihnen, Ei oder Acrylherz werde ich gleich mit Ihnen einmal machen, dann sehen Sie das Ganze. Und dann gibt es noch eine Abwandlung dieses Art, und da kommen wir jetzt zu, ein bisschen gleich, warte, das ist diese Art, und zwar ist das jetzt hier mit der Luxuspaste gearbeitet worden, und hier ist die Luxuspaste kombiniert mit unseren Flakes, das heißt mit den Rosé-Flakes, Rosé-Gold-Flakes, und der Anlegemilch ist zuerst, wie man sieht, ganz vereinzelt nur die Flakes von hinten drauf gegeben worden. Dann ist die Deluxe-Paste, und zwar haben wir hier beide Deluxe-Pasten gemischt, und zwar die Orange und die Koralle. Das heißt, wir haben mal, sage ich jetzt mal, so gestupft und dann wieder rot und dann wieder orange und wieder rot, dass man hier so ein bisschen, man sieht es, ein bisschen dieses Changierte bekommt. Und um es jetzt dann nochmal hier so zu zeigen, diese andere Seite. Und dann gibt es halt diese Unterschiede. Man kann, wenn man nur mit der Deluxe-Paste arbeitet, Sam, kannst du mir ein Beispiel von da geben, ein Ei, irgendetwas? Dann sieht das so aus, gell? Man hat diesen Goldflitter und alles drin. Hier sind 2 Schichten drin. Hier ist das reicht, ja, danke schön. Hier sind 2 Schichten drin. Hier ist eine Schicht und vorher die Flakes drin. Aber um man sieht so ein bisschen diesen Unterschied von dem Gold.
Hier ist jetzt dahinter, und deswegen, dass man das sieht, dahinter nochmal Blattgold gemacht. Und zwar, damit hier dieser komplette, sag ich jetzt mal, Goldglimmer hier durchkommt. So, wenn man das hier jetzt benutzt, und das ist ja jetzt auch noch, man sieht es ein bisschen durchsichtig, vielleicht sieht man das hier jetzt ein bisschen besser, dass es noch durchsichtig ist. Hier haben wir aber dann immer Farbe dahinter getan. Das heißt 2 Schichten Deluxe-Paste und dann haben wir bei dem Orange haben wir das Lachs genommen, Acrylfarbe Lachs, und bei dem Rot, das ist ja dieses Koralle, hier sieht man es eher, dass es durchsichtig ist, haben wir dieses Rot genommen. Wie heißt das jetzt? Ich kann es gar nicht erkennen. Ich habe meine Brille oben gelassen. Karmin. Du musst mir gleich meine Brille holen, Sam. Ich habe meine Brille oben gelassen, aber noch geht es ohne Brille. So, das heißt, da sind, und damit man den Unterschied jetzt sieht, haben wir mal dieses Ei hier geholt. Das heißt, hier ist jetzt 2 Schichten Deluxe-Paste und eine Schicht Farbe drauf, gell? Dann ist das komplett deckend und unheimlich schön orange und man braucht nicht so viele Schichten von der Deluxe-Paste. Deswegen da 1 oder 2 Schichten reicht voll und ganz und dann die Farbe drauf. Ist aber ein Unterschied vom Effekt, gell? Kann man, glaube ich, ziemlich gut sehen, ein Unterschied von Effekt hier mit den Flakes und Gold dahinter und hier nur die reine Deluxe-Paste. So, dann, also diese Art des Bastelns, dann kann man hier zum Beispiel das Gold natürlich ausnützen, dass man das von der Seite sieht und da etwas reintun. Ich habe jetzt einfach hier mal unsere Glockenblume reingetan und dann außenrum auch nochmal ein bisschen mit Gold, ein bisschen mit den Transfers und auch noch hier mit den Schriften und ein bisschen Konturenpaste. Sieht ganz, ganz toll aus, hat auch einen schönen Vintage-Effekt, wenn man das halt so macht. Sind die verschiedenen Möglichkeiten, aber ich wollte, bevor Sie jetzt alle Beispiele sehen können, dann haben Sie so ein bisschen eine Vorstellung, wie was funktioniert. So, jetzt gehst du an die Beispiele, Sam, bitte. Danke. Ja, hier haben wir natürlich diese Technik, kennen Sie schon von Weihnachten, wo wir es mit Reispapier gemacht haben. Natürlich ist das hier auch perfekt, weil wir die Goldtransfers Rahmen haben. Das heißt, hier ist erst der Rahmen ist von außen aufgebracht worden und dann von hinten die Deluxe-Paste. Das heißt, die ist dann von hinten, also von innen, sodass man die Kerze toll sehen kann und der Rest ist dann halt Deluxe-Paste. Ich bin jetzt gar nicht sicher, ob die noch angemalt sind. Nee, die sind nicht angemalt, gell? Hier sind nur die Deluxe-Paste, dass auch das Ganze ein bisschen durchscheint. Ja. Eine Frage, ist die Glockenblume auf das Gold aufgeklebt? Aber mit Abstand. Ich habe da so eine kleine, wie heißt das nochmal? So Holzspule. Eine Holzspule genommen und habe die mit Abstand dann da drauf geklebt. Die ist mehr oder weniger freischwebend an der Holzspule. So. Ja, hier haben wir dann das Herz, ist genauso gearbeitet worden mit den Flakes und mit den 2 Farben Deluxe-Paste und damit dann hier so ein bisschen, da habe ich von Dart so ein Motiv oben drauf getan und das habe ich jetzt mal mit Lasur, Braun und dann Patinagrün, Antikpaste und ein bisschen Gold. Also da hat man dann ein bisschen diesen Vintage, diesen Antik-Finish drauf. Das ist jetzt nicht so frisch, sondern das wäre jetzt mal so ein bisschen etwas, was man auch, finde ich, das ganze Jahr über halten kann, wenn man es dann so mal ein bisschen mit Patina kombiniert. So, jetzt kommt natürlich volle Pulle Farbe. Jetzt kommt richtig Frühjahr, wie soll ich sagen, Frühjahr, Farbe, das gute Laune kann man dazu sagen. Also in jeglicher Richtung, sobald, glaube ich mal, die Geschäfte um Sie herum mal aufmachen und Ostern dekorieren, werden Sie sehen, Hauptfarbe, ich habe es jetzt schon ein paar Mal an so Nachrichtensprechern gesehen, Hauptfarbe ist dieses Jahr wirklich Orange mit Pink gemischt, also Orange, Pink oder Orange, Fuchsia, Violett, Pink, das sind so diese Farben, die ganz, ganz stark im Kommen sind und die jetzt an Ostern ganz, ganz groß zu sehen sind. Also in allen Variationen.
Und dann halt auch noch Gold. Wir kriegen auch noch, ich hoffe, dass sie rechtzeitig kommen, ein paar ganz tolle nostalgische Hasen, so mit so ein bisschen Gold dran und sowas, so angezogene Hasen, Leute. Also das ist dann so ein bisschen ins Nostalgisch gehende. Gell? Und das hier ist jetzt halt so diese richtig Farbe. Gute Laune, absolut gute Laune ist das. Ja, diese Schalen, die Glasschalen, die man da eben gesehen hat, das sind eigentlich Eisschalen. Die sind fantastisch verarbeitet. Ich habe auch schon direkt gesagt, die nehme ich für mich mit nach Hause. Die passten jetzt nur gerade so perfekt für die Eier mit Kranz drauf. Deswegen habe ich da die mit dekoriert. Aber die gibt es in Violett und in Orange. Und das ist eine sensationelle Qualität. Wenn Sie Lust haben auf sowas, das ist natürlich absolut perfekt jetzt für Ostern, aber dann für den Sommer wirklich für Eis reinzutun. Das sind so Eiskubs, sagt man, aber wirklich ganz, ganz toll. Frage? Tolle Qualität, ja. Wie macht man diesen goldenen Rand in dem Glockenblumenherz? Wie macht man? Das Herz mit der Glockenblume. Mehr oder weniger, wie machen wir das? Aber wir machen gleich. Das machen wir. Das machen wir jetzt gleich. Ja, ja, das habe ich hier liegen alles. Das ist das Nächste, was kommt. Das machen wir. Ich habe alle möglichen Varianten hier. Ja, jetzt sieht man nochmal diese, sag ich jetzt mal, diese starke Farbigkeit. Und hier ist also immer so gearbeitet. Wenn ich jetzt ein Styropor-Ei nehme, habe ich es natürlich erst mit der Farbe angemalt. Dann haben wir zwei Schichten Deluxe-Paste drauf. Sonst müssten Sie, damit man das Weiß nicht sieht, müsste man so viel Deluxe-Paste drauf tun. Deswegen ist es immer sehr angenehm, wenn man vorher mit der Farbe arbeitet. Das heißt, erst mit der Farbe und dann die Deluxe-Paste. Und zum Beispiel hier bei dem Glas, da kann man es auch ein bisschen erkennen, da haben wir dann erst zweimal Deluxe-Paste, dann von innen einmal mit der Farbe. Dementsprechend kann man sich das Ganze ein bisschen erleichtern, man braucht auch nicht so viel von der Paste. Auch hier bei den Flaschen da rechts, erst einmal Farbe, dann zweimal die Deluxe-Paste. Und dann hat man, sonst muss man 4, 5 Schichten Deluxe-Paste machen, bis das wirklich deckend ist und das Ganze gut aussieht. Eine Frage. Ja. Gibt es die kleinen grünen Kränze bei uns im Shop? Die kleinen grünen Kränze, die sind die selbstgemachten Kränze. Wir haben jede Menge Kränze in allen möglichen Variationen von 7,5 bis 18 cm aus Styropor und das Moos gibt es auch noch, gell? Das ist so ein falsches Moos. Sie können es natürlich auch mit echtem Moos selbst überziehen. Wir haben das mit dem falschen Moos gemacht. Und das Ganze haben wir in welchem Livestream gezeigt? Im letzten, richtig? Ich glaube im letzten Livestream, ja, ist das gezeigt worden. So, jetzt gehen wir aber hier hin, gell? Jetzt. So. Also, es gibt verschiedene Möglichkeiten. Wenn wir jetzt sagen, wir machen das mit der Farbe, da habe ich jetzt hier eins schon mal vorbereitet, oder wir machen etwas mit der Deluxe-Paste. Ich würde sagen, wir machen jetzt mal ein Herz mit der Deluxe-Paste. Ich möchte, wie viel Uhr haben wir? 20:12 Uhr. Na, das schaffe ich noch. Ich wollte nämlich noch eine Collage mit Ihnen machen. Kann ich kurz noch was fragen? Ja. Wenn man ein Transfermotiv nicht krakelieren soll oder Ja. möchte, Ja, dann müssen Sie den Grundlack, also die Krakelier Nummer 1 auftragen. Wenn das getrocknet ist, das Transfermotiv draufkleben und dann die Nummer 2 drüber. Dann, weil das sich nicht verbinden kann mit der 2, weil das Transfermotiv dazwischen ist, krakeliert es nicht. So. Jetzt, okay, also, ich habe jetzt zum Beispiel, was ich jetzt hier gemacht habe, ist, wo seid ihr jetzt, welche Kamera? Wir können auf meinen gehen. Ja, dann geht mal gerade auf deine, so, genau, dann kann ich das so. Hier zum Beispiel ist jetzt von unserem Papier dahinter normales Papier. So, wenn ich jetzt aber sage, ich möchte jetzt irgendwas mit den Transfers machen, wie mache ich das? Dann nehme ich das Papier, jetzt überlege ich mir welches, ich muss jetzt mal gerade gucken, welches Ei das ist, damit ich auch das Richtige hier habe. Hier habe ich diese Seite, hier ist auch diese Seite. Muss man genau gucken, wenn man die alle hier liegen hat. So, das müsste jetzt, ja, müsste das richtige Gegenei sein. Ja, genau.
Wenn man hier zu viele Eier hat, dann hat man irgendwo ein Problem. So, was ich dann immer mache, kann man hier ziemlich gut erkennen. Ich überlege mir dann, wie möchte ich das haben. Dann lege ich das Herz da drauf. Sehen Sie, ich male da außen rum. Und dann schneide ich, weil das Ganze hier etwas größer ist, wie man jetzt hier sehr schön sehen kann, ungefähr 2 mm nach innen aus. So, das ist jetzt das, was ich hier habe. Und ich mache persönlich nichts anderes, als dass ich das hier einfach reinlege. Weil da kann ja nichts passieren, das kann nicht verrutschen, was soll damit passieren? Also ich muss es nicht irgendwie fixieren oder kleben oder sonst was, da kann nichts mit passieren. So, das ist also erstmal das eine, was ich habe. Natürlich tue ich das Ganze jetzt hier wieder raus. Wir werden das gleich mit diesem Herzen, habe ich es jetzt richtig gemacht? Ja, genau, mit diesem Herzen kombinieren. Und jetzt kann ich natürlich überlegen, was möchte ich da drauf haben? Möchte ich jetzt da nochmal ein Transfermotiv haben? Oder sonst irgendetwas. Dann sage ich jetzt, ich mache das Transfermotiv. Jetzt wird man natürlich, wenn man das so arbeitet, wird man natürlich kein Gold hier mehr sehen. Gell? Wenn ich jetzt dieses, wie das hier machen möchte, gell, dass man das Gold sieht, dann würde ich jetzt, ich habe jetzt hier nur eine farbige, dann würde ich jetzt hier so eine kleine Spule dahinter kleben, sage ich jetzt mal hier, so eine Spule dahinter kleben und würde das Ganze dann so hier reinkleben. Dann hat man den ganzen Hintergrund sichtbar. Sobald ich jetzt natürlich ein Papier dahinter, kann man das nicht mehr sehen. Gell? Aber jetzt machen wir das halt mal mit dem Papier. Muss ich gerade mal, Sam, kannst du mir meine Brille holen? Ja, ich bin hier, ich ertaste das Ganze hier. Ich kann nicht erkennen, wo ich das jetzt weggenommen habe oder nicht. So, jetzt haben wir das Ganze noch ein bisschen rum. Das sieht doch schön aus. Das wird jetzt gleich dahinter gehen. Und jetzt kommen wir eigentlich an das Eingemachte, sage ich jetzt mal, an das Wichtige. Das muss ich jetzt wieder rausholen. Und das ist das halt, wie mache ich jetzt außenrum? Jetzt gibt es verschiedene Möglichkeiten. Sie können nur braun machen. Sie können eine Mischung machen, braun-gold. So, was ich immer gerne mache, ist braun. Das heißt, ich nehme das Lasur, die Lasur flüssig, nehme jetzt so ein Schwämmchen, gehe hier rein und, schon dreckig, und stupfe hier außen rum. Das perlt jetzt ab, also das bleibt nicht so, das perlt jetzt ein bisschen ab. Aber dieses Abperlen möchten wir ja, dass das nicht so perfekt ist. So, jetzt tue ich ganz leicht anföhnen. Das heißt, ich trockne mir das mehr oder weniger ein bisschen an. Ich gehe gleich direkt nochmal darüber. So, Dankeschön. So, und jetzt geht man halt, da geht man ein paar Mal drüber, dann bekommt man so ein ganz, wie wenn wir die Spiegel gemacht haben, wenn wir diese Spiegel so auf alt gemacht haben, dann bekommt man da so einen alten, so ein bisschen leichten braunen Effekt. Mit dem Föhn aufpassen, weil das ist Acryl, gell? Das kann sich verbiegen. Deswegen mache ich nur ganz so ein bisschen darüber. Muss man gerade schauen, ob das Vorbereitete auch gehen würde. Ja, das würde auch gehen. Okay, dann nehmen wir das mal hier gerade raus. So, was ich hier, Brille und sauber machen. So, das müssen wir jetzt trocknen lassen, gell? Weil diese Tropfen wollen wir ja haben, das müssen wir jetzt trocknen lassen. Ich tue das zur Seite. Das hier ist identisch gemacht. Außen, ja, und hier ist aber auch noch mit Gold gearbeitet worden. Und das ist das Pigmentfix, hier unser Pigmentfix mit unserem Goldpigment. Das heißt, das ist hier auch noch außenrum drauf gestupft worden. Also da kann man überlegen, ob man es nur so braun haben will. Hier zum Beispiel, das ist schon getrocknet, die benutzen wir gleich. Da ist nur das Braun drauf, das ist schön trocken, da kann man schon die Transfers drauf tun. Oder jetzt hier diese Kombination. So, das muss wirklich 100% trocken sein. So, wenn das 100% getrocknet ist, dann nehmen Sie sich die Goldtransfers und da können Sie sich jetzt überlegen, ob Sie die Rahmen nehmen oder ob Sie diese Bordüren nehmen. So, wenn man jetzt, kann man auch mal das angucken, wenn man sich das jetzt hier anguckt,
hier sind die Bordüren genommen, sieht man so, Kringel, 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 gell? So, hier sind die Bordüren genommen worden. Hier mit dem Gold, weil ja hier schon so viel Gold war, hier sind die Rahmen genommen worden. Also hier habe ich nur die Rahmen genommen, weil hier war ja schon genügend Gold, gell? Deswegen, so, jetzt haben wir ja hier so ein Zwischending. Jetzt würde ich hier persönlich aber auch mal die Rahmen nehmen, weil den riesen Vorteil, den man bei den Rahmen hat, ist, dass man ja auch noch diese kleinen Schriften hat. So, und bei den Eiern, die wir dann nachher machen, nehmen wir dann die anderen. So, jetzt ist vollkommen egal, welche man nimmt. Jetzt schneiden wir mal irgendeinen aus und schneiden jetzt hier in der Mitte durch. Und auch hier wieder in der Mitte. Und dann gucken wir mal. So, wenn wir das jetzt haben, wie sähe es gut aus? Ich würde das jetzt mal so machen, da ansetzen, so. Ich schneide immer das direkt ab, weil ich sonst ein Problem habe, dass es vielleicht irgendwo kleben bleibt, wo ich es nicht haben möchte. Und dann ist es kaputt. So, das heißt, ich setze das jetzt hier irgendwo an, hier rum, hier drüber, reibe das richtig hier drauf. Und hier muss man auch richtig gut reiben, weil je nachdem ist das ein bisschen ölig. So, und dann hat man jetzt hier diesen goldenen Rand drauf. So, hier hatte ich noch ein kleines Stück übrig. Dann kann ich auch mal hier so einfach so da drauf tun. Dann habe ich hier noch mal so einen kleinen Kringel drauf. So, jetzt nehme ich die andere Seite. Ich mache das gerne, nicht hundertprozentig gleich auf der anderen Seite, aber doch schon ein bisschen ähnlich. So, und dann wäre das jetzt hier wieder so, dass man sagen würde, okay, man setzt das hier so an, ungefähr, ja, so bis dahin. Dann hat man diese zwei Ecken, die können wir auch noch nachher drauf tun. Und auch noch ein paar Schriften dazwischen. So, und jetzt ist auch wieder, wie setzt man das an, so dass es schon da ein bisschen rausguckt, gell? So. Und halt richtig gut drauf reiben. Hier jetzt nicht irgendwie, also grundsätzlich sind ja unsere, dass man nur reiben muss und nicht mit dem Spachtel, also richtig nur schön reiben. Aber das sieht schon, ich glaube, ich mache hier mal was Sauberes, damit Sie das besser sehen. So. Ich glaube, jetzt kann man das besser sehen, gell? Jetzt kann man das richtig gut sehen hier. Wenn man, jetzt sieht das schon toll aus. Sehr gut aus. Okay, jetzt haben wir ja auch solche kleinen Reste, gell? So diese kleinen tollen Schriften. Und jetzt kann man sagen, okay, so rum geht das. Eine Frage? Ja? Aber das Herz wird außen nicht lackiert mit Klarlack, oder? Jetzt, nein, wir haben jetzt hier drüber oder was? Ja. Nein. So, jetzt hat man hier zum Beispiel noch so einen kleinen Schrift, die man da draufsetzen kann. So diese ganzen kleinen Teile. So, und jetzt haben wir ja aber hier noch, so, jetzt haben wir hier nochmal einen kleinen Bogen. Den würde ich jetzt hier noch so hinsetzen, dass der richtig gut sichtbar ist. Ja, hier kann man das sehen. Gell? Und jetzt mache ich auch noch einen Bogen hier. Und dann kann ich da oben vielleicht noch eine Schrift machen. Mache ich den kleinen Rest hier. Man kann natürlich auch noch einen Rahmen zerschneiden und hier großartig machen. Aber das ist schon ziemlich viel, was man jetzt hier hat. So, okay, vielleicht noch irgendwo eine Minischrift. Was haben wir denn noch? Ohne das hier. Müsste man sich überlegen, ob man das hier sitzt. Ja, oder? Muss man noch mal gucken. Wir haben das ja dahinter. So kann man immer schön gucken, wie man das noch haben möchte. Könnte man, hier an die Seite fände ich es schön. Gell? So. Und auch hier halt immer, ich mache das immer mit dem Daumen. Ich reibe relativ fest mit dem Daumen da drüber. Manchmal reibe ich mir die obere Folie sogar darunter. Ach, das sieht toll aus, oder? Das sieht super aus. Eine Frage. Ja. Wie groß sind die Acrylherzen nochmal?
Das sind die 10 Das sind die Zentimeter 10 Herzen. Zentimeter, genau. So, jetzt würde ich, ich kann das besser in die Hand halten, wenn ich mit dem Konturenstift arbeite, wenn ich es noch nicht zusammengeklebt habe. Das kann aber jeder machen, wie er will. Also ich habe immer jetzt schon mit dem Konturenstift gearbeitet, weil ich es einfach besser halten kann. Das ist aber wirklich Ansichtssache, jeder wie er es am besten kann. So, jetzt arbeite ich mit dem Konturenstift und da ist jetzt eigentlich egal, was ich mache. Das kann jeder machen, wie er will. Also ich mache jetzt hier zum Beispiel, ich gehe hier einmal lang, dann mache ich hier mal so einen Kringel und hier mal so einen Kringel. Und auch hier kann man so ein bisschen nachgehen. Man muss nicht viel machen, aber einfach so ein bisschen, das gibt einfach nochmal so eine Struktur. Es ist gar nicht einfach, irgendwie perfekt mit dem Konturenstift zu arbeiten. Deswegen versuchen Sie gar nicht erst irgendwas ganz Dolles zu machen, sondern es ist einfacher, wenn Sie einfach so ein bisschen hintereinander ein paar Striche, ein paar Kringel machen. Das sieht schon gut aus. Also da braucht man einfach nicht mehr. Ich glaube, man kann es jetzt schon erkennen. So ein bisschen eine Erhebung da hat man so ein paar Kringel drin, dann ist das schon in Ordnung. Weil es ist wirklich nicht so leicht. So, und dann. Ich drücke immer, wenn ich ansetze, dass ich diesen kleinen Hubbel da habe und dann versuche ich so weit wie möglich mit diesem Stift zu kommen, damit es nicht schmiert. Sagen wir es mal so. So, das reicht doch voll und ganz. Sieht doch toll aus, man hat einen schönen Effekt, oder? Und es sieht super aus. So, jetzt, wo ist mein Deckel? Damit da. Was ich jetzt halt mache, dass ich das jetzt zu Hause lassen, es ist natürlich trocknen. Gell? Jetzt setze ich dieses Papierherz hier ein. Ich muss jetzt aufpassen, wie ich das halt festhalte. Jetzt habe ich das hier schön drin und jetzt setze ich das hier drauf. Auch jetzt muss ich natürlich gucken, dass ich darf jetzt ja nicht überall anfassen. So, jetzt ist es aber schön zusammen, jetzt ist es zusammen. Und jetzt geht es darum, was macht man hier außen rum. Und da haben wir ja entweder diese Bordüre hier genommen oder wir haben diese ganz dünne Bordüre genommen. Wo habe ich denn jetzt eine? Soll ich die dünne nehmen? Mir wäre die einstickere jetzt gerade lieber. Die hatte ich eben noch hier liegen. Jetzt ist sie nicht mehr da. Dann nehme ich die. Doch, hier ist sie doch. Hier ist sie doch. Ein bisschen größer. So, das sind die Bordüren von Dart. Das heißt, hier müssen Sie nichts anderes machen, als die ein bisschen warm machen. Das sieht schön aus mit dem Herz da drin, mit dem Krakell. Oder? Ich zeige es mal gerade von vorne. Deine Kamera, Samuel. Kannst du mal nah drauf gehen, solange ich hier wärme. Das sieht doch toll aus, oder? Das ist doch... Ja, sieht sehr schön aus. Gerade auch mit dem Krakell, weil innen drin dieses Papier ja auch so ein bisschen krakeliert ist, wo das drauf ist, sieht das super schön aus. So, ja, jetzt macht man das halt ganz flexibel. Ich lasse den Föhn da noch ein bisschen laufen, setze jetzt hier einen Tropfen an, mache das mit Heißkleber, müssen Sie nicht, können auch mit einem anderen Kleber arbeiten. Nehme das sehr gerne, indem ich dieses hubbelige Muster in Richtung des Eis arbeite. Gell? So, und jetzt auch hier noch ein paar Tropfen. Da muss ich noch mal gerade warm machen. Die Bordüre ist in der Gruppe. Wenn Sie in der Gruppe gucken, wenn sie noch da ist, ist sie da drin. So. Artikelnummer habe ich nicht. Okay. Jetzt ist das hier drauf. Jetzt nehme ich wieder die flüssige Lasur Walnuss. Ich mache die immer ein bisschen so in ein Extrateil. Muss den Finger gerade sauber machen. Einen Pinsel und jetzt brauchen Sie auch gar nicht so großartig
Angst haben, sondern jetzt malen Sie das einfach mit dieser flüssigen Lasur an. Und auch hier diese Seiten. Auf dem Acryl, wenn es hier auf der anderen Seite drüber geht, ist kein Problem, können Sie ja einfach, ist ja Acryl, einfach wegwischen, solange es feucht ist. So. So, auch hier. Dein Gähnen, Sam, hört man bis hierhin. Ja. Vor allem mein Gähnen. So gelangweilt. Warst du das nicht? So, jetzt trockne ich das rasch an. Auch hier bin ich natürlich wieder vorsichtig, weil halt das Acryl ist, damit das nicht abgeht. Und parallel machen wir uns mal ganz rasch das Gold zurecht, minimal gerade mal. Der ist festgetrocknet. Ein bisschen, wir brauchen ja nicht viel. Und Bordüre ist DART 063, D-A-R-T 063. So. So, also zu Hause lassen Sie es gut trocknen, gell? Bei Acryl muss er schon ein bisschen aufpassen, dass dann die Finger sauber sind. So, jetzt gehe ich hier drüber, ganz leicht. Dann habe ich das hier auch schon. Das sieht super aus. So, und wenn man will, kann man jetzt hier hinten noch die Perlenkette machen, auf der Rückseite. So, jetzt tue ich das mal gerade nach da. Gell? Hier haben wir ja jetzt, da könnten man die, komm, wenn wir schon da machen, dann machen wir die auch noch. Wo ist der Anfang? So, bei den Perlen, bei egal welchen Sachen, die ich mit 3D-Kleber klebe, mache ich es mir ein bisschen einfacher. Das heißt, ich mache erst einen Tropfen Heißkleber und setze dann dort die Perlenkette an. So, jetzt kann die mir schon mal nicht mehr verrutschen. Das heißt, auch wenn dieser 3D-Kleber jetzt nass ist und ich das da drauf klebe, kann mir das ja nicht, ist es denn wahr? Nicht mehr, ja, so, nicht mehr verrutschen. So, jetzt kleben wir diese Perlenkette da schön an den Rand. Ich schiebe die nochmal dahin. Kann man das erkennen? Ja, ich kann jetzt nicht so weit nach unten gehen. Damit, so. Und jetzt mache ich hier an der Spitze wieder einen Tropfenkleber, damit ich die wieder fixiert habe, hier an der Ecke. Und gehe halt mit dem 3D-Kleber wieder zurück, die andere Seite, und kann dann dementsprechend die Kette wunderbar da drin, ohne sich das, auch wenn die feucht ist, dass sie da nicht irgendwie runterfällt oder sich verschiebt oder so etwas. So, bis hierhin, jetzt müssen wir Zange ungefähr. Ja. Wie viele Flecken hast du schon auf deinem Bläser? Das ist mein Fleckenbläser. Echt? Ja, das ist der Hast du Messebläser. Das ist der Messebläser. Ja. Da sind ein paar Flecken drauf, ja, die man nicht wegmachen kann. So, jetzt haben wir die Perlenkette schön außenrum und jetzt kommt Krinkelband. Gibt es jemanden, der nicht weiß, wie man das Krinkelband macht? Sam, du wolltest mir Krinkelband holen? Oder weiß das jeder? So, machen wir erstmal Schleifen mit Krinkelband. Genauso wie Sie mit allen anderen Bändern Schleifen machen. Das heißt, kleine Schleifen, 2 Finger. Einmal, zweimal. Jetzt, ha?
Was soll ich bitte? Da, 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 da. Bitte zeigen, wie man es färbt. Ja, okay. Jetzt fangen wir doch mal vorne an. Meine beiden Finger. Ja. Einmal, zweimal. Hier durch, dieses Loch zwischen dem Finger und dem Band. Hier so lang. Und dann hier das Hochheben, da. Und von hier da drunter. So, und dann einfach nur anziehen. Und dann können Sie das runterholen von den Fingern und dann haben Sie eine Schleife. Dann ist die schon fertig. So, und wenn ich die jetzt auf das Herz aufklebe, klebe ich die nicht mit den Teilen, die hängen nach unten, sondern mit den Teilen, die hängen nach oben. Jetzt gebe ich hier einen Tropfen, klebe die hier so rein, weil dann kann ich an den Teilen, die dann hier hängen, das Herz, wenn ich möchte, aufhängen. Okay? So, und jetzt habe ich das hier, dieses Krinkelband, ein bisschen so schön auseinander gemacht. Okay? Und jetzt ist das ist fest. Sam, tu mal machen. Wenn du stillhältst. Hier ist irgendwo ein Faden. So, genau. Und jetzt ist das Herz fertig. Ja? Sehr schön. So. Und Krinkelband machen, färben etc. Egal. Das heißt, Sie nehmen ein Band und da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Ich mache es sehr gerne, jetzt muss ich ein bisschen Platz haben. Haben wir noch eine Folie hier? Ja, machen wir so. Mit normalen Farben. So, wenn Sie jetzt das hier angucken, dieses Band ist ja auch mit Glitter hier. Sehen Sie da, ist der kleine Glitter. Das ist tatsächlich mit auch Deluxe-Paste gemacht worden. Daher dieser Glitter drin. Also, wir sind jetzt nicht bei Weihnachten, aber wenn Sie so etwas für Weihnachten machen wollen, können Sie natürlich auch Glitterfarben mit benutzen oder auch die Deluxe-Pasten. Dann haben Sie automatisch auch einen Glitter in diesem Krinkelband. So, jetzt dieses Helle, was wir gemacht haben, ist... Ich dachte, ich hätte das unbenutzt. Das ist neu. Ich müsste das doch irgendwo unbenutzt haben. Was ist das? Antique Rosé habe ich hier. Ist doch egal. Ich nehme jetzt das Antique Rosé. Es ist ja vollkommen egal. So. Das heißt, das ist auch schon ein bisschen. Ich mache jetzt hier ein bisschen Farbe auf Folie drauf. Ja, jetzt habe ich mich richtig voll gemacht gerade. Mein Blazer. Egal. So, ein bisschen Wasser da drauf. Und jetzt ziehe ich mir aber auch ein paar Handschuhe an. Würde ich Ihnen auch raten, weil ich gleich noch mit dem Lasur arbeite. Und die geht so richtig schön unter die Fingernägel und in die Nagelhaut rein. So. Ja, jetzt tut man das einfach hier rein tauchen, damit dieses ganze Farbe da drauf ist. Das ist ja jetzt so ein bisschen leicht. Oh, du riechst es nicht. Das war kein Wasser. Das war vom Spiegel. Ach, die Essigessenz. Essigessenz, ja. Oh, ich denke gerade, was ist denn das jetzt hier für ein Geruch? Okay. Mir blieb gerade die Luft weg. So. Und jetzt hat man das ja schön gefärbt. Und damit man diese Knitter jetzt richtig toll gibt, kann man entweder das so zerknittern, einen Gummi drum machen und an der Luft trocknen lassen. Oder man föhnt es an. Und beim Föhnen tut man es immer wieder knittern. Das heißt, immer wieder so zerknittern, damit es diese richtig schönen Knitter halt kriegt. Und so, sobald das trocken ist,
hat man dann diesen tollen Effekt. Und Sie können das mit jeder Ihrer Farben, die Sie haben, machen. Es ist immer schön, wenn man dann noch ein bisschen dieses Lasurgel drüber tut, damit dann halt dieses Braun noch ein bisschen da dran ist. So, aber das sieht schon gut aus, wenn man das jetzt hier so anguckt. So, das ist Krinkelband. Das ist der Name halt auch, weil es halt so schön krinkelt. So, wie viel Uhr haben wir? Kann ich noch ein bisschen was machen? Mit 20:39. ja, ein bisschen was kriegen wir noch hin, oder? Klein wenig kriegen wir noch hin. So, ich hatte nämlich mir gedacht, dass wir ich wollte ja so ein bisschen was mit Collage machen. Und da habe ich jetzt mir so ein Board fertig gemacht. So rum. Sagst du kurz, was ist dieser Krinkelband? Hä? Was soll ich dazu sagen? Ob das ein ganz normaler Band ist oder ob das... Was ist das für ein Band? Keine Ahnung. Gute Frage, was das für ein Band ist. Keine Ahnung, was das für ein Band ist. So sieht das aus. Jetzt, es muss eine Art Kunstfaser sein, weil sonst würde man das nicht so gut färben können und sonst würde das auch nicht so zerknittert bleiben, weil Baumwollband würde, wenn man es wärmt, glatt bleiben. Also da muss eine Kunstfaser drin sein, sonst würde das nicht so zerknittern. Aber ich weiß nicht, was das für ein Band ist. So, jetzt Collage. Habe ich ja eben so ein bisschen, wir werden natürlich jetzt in 10 Minuten keine Collage fertig kriegen. Aber es ist einfach so, dass das eine tolle Möglichkeit ist, auch Reste zu verbrauchen, die man hat. Und also ich hatte jetzt eigentlich gedacht, dass ich hier mit diesen Eiern hier so drauf gehe und die Eier so fertig mache wie das halbe und dann die hier so drauf und runterhängen lasse etc. Das werden wir jetzt nicht schaffen. Aber einfach mal das Prinzip ist, dass man eine Unterlage nimmt und die mit verschiedenen Papieren fertig macht. Und damit das Ganze dann auch collagemäßig aussieht, gucken Sie, was Sie an Papieren haben zu Hause und da kann man auch Stücke von ausschneiden. Also ich habe jetzt zum Beispiel hier aus unserem Papier, was wir haben, Sachen ausgeschnitten, was man ganz toll miteinander kombinieren kann, indem man das einfach ausschneidet und dann hier mit verbraucht. So, und normalerweise da ist der Expresskleber. Lege ich dann also los, das heißt, wenn ich sage, okay, ich mache so ein bisschen so, fange so an, würde ich jetzt halt diesen Rahmen jetzt erstmal draufkleben und es ist alles eine Sache von Schichten. Das bedeutet, Sie können natürlich alles hierfür verwenden. Alles, was man hat. Man kann die Transfers verwenden, man kann die Papierreste verwenden, man kann die Lasercuts nehmen. Man mischt im Grunde genommen alles übereinander. Also das gefällt mir jetzt schon mal ziemlich gut. Ich setze die jetzt hier mal zusammen. Das werden wir noch einmal größer machen, dieses Thema ausführlicher machen, weil da kann man wirklich ganz, ganz großartige Dinge machen, also zusammen benutzen. So, jetzt haben wir hier zum Beispiel noch eine ganz große Schleife, die man auch noch mal hier quer tun kann. Das würde ich auch machen. Das heißt, das ist jetzt nicht eine Art Layering von verschiedenen Höhen, was wir eigentlich bei Karten oder so machen, sondern hier ist es wirklich so ein bisschen ein Selbstgestalten eines Papieres, würde ich schon fast sagen. So, jetzt haben wir das. Das sieht schon mal richtig toll aus. Wenn man sich überlegt, dass ich vielleicht nachher, bin gar nicht so sicher, wie ich das mache, vielleicht so diese hinhänge. Ich muss ja noch eine Möglichkeit haben. Oder ich lasse die hier, da eine Schleife, so zum Beispiel hängen. Vielleicht mache ich hier hinten auch gar nichts oder was anderes. Muss man mal ein bisschen schauen. Ja, das ist doch auch noch gut. Das könnte man jetzt hier noch so hinsetzen, gell? Ja, das wäre doch perfekt. So, und dann geht das los, dass man sagt, jetzt hat man so ein bisschen so dieses Hauptdinge gemacht. Man kann auch Zeitungspapier mit benutzen, man kann, alle alten Dinge und Reste benutzen, darum geht es eigentlich mehr. So, jetzt habe ich ja
bestimmte Sachen von den Transfers noch. Jetzt habe ich hier zum Beispiel mal so eine Schrift, so eine alte, die würde ich jetzt hier übereinander setzen. Das heißt, ich gehe jetzt hier extra drauf und gehe über diese Schicht, dass das Ganze eins wird. Das ist im Grunde genommen, sage ich jetzt mal, das, was ich, wenn ich ein Papier designe am Computer, mache ich nichts anderes. Meine Papiere sind meistens so, sage ich jetzt mal, 60 Ebenen. Das ist genau das Gleiche. Das heißt, dass man einfach so ein paar Sachen dahinsetzt und schaut, wie es einem gefällt. Und dann zum Schluss kann man es mal ein bisschen heller und ein bisschen dunkler machen oder ein bisschen leichter sichtbar machen. Oder die Ebene verschieben, dass man was drunter setzt und was anderes drüber setzt. Das ist hier genau das Gleiche, was Sie machen. Und Sie werden merken, das macht einen enormen Spaß. Das heißt, Sie heben alles auf, was Sie haben, und Sie können alles miteinander kombinieren. Gell? Also, dass man jetzt auch so etwas übereinander setzt. Nachher kommt ja wieder was anderes da drauf. Man könnte jetzt zum Beispiel auch diese Quasten hier runtersetzen, gell? Von hier nach da. Und ich klebe ja jetzt nicht nur auf das Basispapier, sondern ich überziehe, gehe jetzt auch, ist es denn wahr, Fingernagel? Gehe natürlich hier auch über diesen Rahmen, den ich eben geklebt habe. Gehe auch noch darüber, wenn ich jetzt die zweite Quaste damit festmache. So. Ich werde das fertig machen und beim nächsten Livestream werden Sie dann sehen, was da draus geworden ist. Ja, das ist, und vielleicht, wer mal Lust hat und jetzt dadurch ein bisschen inspiriert wurde, kann ja auch mal zu Hause anfangen, damit ein bisschen was zu machen und das Ganze dann ein bisschen zu kombinieren. So, ich hätte gerne auch mal hier ein paar Blumen gehabt, dann nehme ich die Transfers. Ich hatte gedacht, ich hätte hier irgendwo noch ein paar Lasercuts, aber habe ich wohl nicht. Das heißt, ich würde die tatsächlich jetzt hier so draufsetzen. Das ist jetzt auch ein Blumentransfer, die ich jetzt mehr oder weniger über das Hintergrundpapier in den Rahmen und dann allerdings schon über diese Schleife setze. Gell? Also ich vermische jetzt hier diese Hintergründe komplett, sodass ich irgendwann habe ich dann wirklich so ein Gesamtbild. Ich muss jetzt aber wieder ein bisschen weiter weggehen. Ihr müsst mir sagen, wenn ich aufhören muss, gell? Sonst mache ich jetzt hier mal ein bisschen weiter. Eine Frage, Ja. Wie heißt denn das Papier, wo du da gerade benutzt? Das hier, Ja. das sind unsere beiden neuen Hintergrundpapiere. Das sind diese A4-Bogen. Die finden Sie ebenfalls in dem Ordner. Ja, jetzt würde ich tatsächlich hier auf diese Schriften tun, weil ich finde das ganz toll und würde jetzt hier diesen Rand wieder, obwohl man könnte natürlich, oh ja, das ist doch auch mal was, man könnte das Ganze ja ein bisschen zum Äußersten treiben. Jetzt haben wir hier eine Schrift und jetzt machen wir hier auf das Ei auch noch eine Schrift drauf, bevor wir das da drauf kleben. Kann man gut sehen. Und dann hat man das Dreidimensionale und auf der anderen Seite auch. Das setze ich allerdings jetzt hier etwas höher. Dann kann ich da noch einen Kringel draufsetzen. So. Haben wir, glaube ich, ziemlich schön. So, und dann könnte man, nee, das fände ich jetzt nicht so schön. Die Schleife finde ich schön, die kleine. Hier oben die kleine Schleife hin. Jetzt kann man natürlich auch sagen, okay, man könnte jetzt natürlich, bevor man das jetzt hier so draufklebt, weil man das 3D-mäßig sieht das super aus da. Hier würde natürlich nachher auch noch eine Kette oder irgendwas drumherum kommen. Könnte man jetzt auch sagen, da will ich noch was reinhaben. Ich kann, wenn man jetzt bei den Ostermotiven bleibt, könnte man natürlich jetzt auch so ein, Moment, habe ich nicht hier noch?
Man könnte sogar, wenn man wollte, jetzt so eine kleine da reinsetzen, gell? Also das sag ich ja, da kann man jetzt wirklich machen, was man will. Ich würde es jetzt nicht machen, ich würde es tatsächlich so lassen. Ich würde nur hier unten auf jeden Fall noch kringelmäßig was machen. Ich nehme jetzt diesen kleinen Rahmen noch und will den jetzt hier von der Schrift nach da, hier drüber, dass man den noch sieht. Es ist im Grunde genommen das Gleiche, was wir eben mit den Herzen gemacht haben, dass wir jetzt hier dieses halbe Ei da noch irgendwie schön verzieren. Wo haben wir jetzt die andere Hälfte von Rahmen? Und dann würde ich das da draufsetzen. Ja. Und da kann man natürlich unendlich viel machen. Natürlich ist Ostern ein Thema, was da auch geeignet ist, aber noch besser geeignet wird natürlich dann später das Steampunk-Thema im März werden. Weil da kann man natürlich da haben wir so Kugeln, die aussehen wie Heißluftballone, da kann man natürlich mit diesen halben Kugeln unendlich viel Sachen machen. Gell? So, das sieht doch schon super aus. So, hier würde ich jetzt tatsächlich, wenn ich das, man macht es ja noch weiter, würde ich jetzt tatsächlich auch nochmal mit einer, das sind die Schleifen, die wir eben gemacht haben, mit einer echten Schleife, weil die Farben passen jetzt gerade super hierzu, hier das nochmal hier oben hinsetzen. Jetzt haben Sie es auch noch mal gesehen, wie diese Schleife geht. Jetzt setze ich das hier noch dran und würde jetzt hier tatsächlich noch mal diese echte Schleife, die ja sehr ähnlich ist dieser Schleife hier, gell? Dass man da das hier noch mal draufsetzt, dass man zu dieser falschen das noch mal hier draufsetzt. Dann hat man noch dieses dreidimensionale. Würde ich allerdings müsste erst hier diesen Rand machen, würde ich glaube ich mit dieser feinen Bordüre hier außen rum machen, ja, und dann das Ganze hier draufsetzen. Aber das ist nur so, dass Sie so einen Einblick bekommen, was man so machen kann. Gell? So, jetzt kann man sich überlegen, ob man hier, ja, das fände ich schön, eigentlich so dieses, oder hier nochmal, hier würde ich auch noch eine hinsetzen, dass man das so ein bisschen übereinander setzt. Ja, genau. Vorher machen wir aber noch mal eine Schrift, ein bisschen mehr Schrift. Jetzt muss man sich überlegen, ich weiß nicht, wie es Ihnen geht, ich benutze ja jetzt hier ständig neue Sachen, aber normalerweise hat man diese ganzen Sachen, diese ganzen Reste irgendwo zu Hause rumliegen. Gell? Dass man immer irgendetwas hat, was man übrig hat. Und genau das ist das. Das muss man ein bisschen sich sortieren, farblich sortieren, wie passt es zusammen, und dann setzt man das halt zusammen. So, das machen wir auch hier nochmal. Hier setze ich die einfach hier so halb drüber, genau, hier über die... Nochmal eine Frage zu dem Papier. Wie setzt sich das Papier nochmal zusammen mit den ovalen Rahmen und mit der Schleife? Also, diese Papiere mit den Schleifen, das sind unsere Springpapiere, unsere Osterpapiere, die ich jetzt hier genommen, wo ich diese Sachen ausgeschnitten habe. Und das andere sind die A4-Papiere. Das heißt, ich habe diese Osterpapiere genommen und habe lauter einzelne Teile aus diesen Osterpapieren rausgeschnitten. Also habe es mehr oder weniger dem Osterpapier entfremdet. Und jetzt setze ich diese Sachen einfach übereinander und gestalte selbst nochmal ein Papier daraus. Das heißt, es geht jetzt nicht um das Osterpapier, es geht eigentlich darum, dass Sie zu Hause gucken, was habe ich für ein Papier. Natürlich können Sie jetzt auch das Osterpapier nehmen, aber vielleicht geht es Ihnen wie mir, dann hat man 30-30 Papier gemacht und hat man aber, sage ich jetzt mal, eine A5-Karte gestaltet und dann hat man von diesen 15-15 Papieren Teile zerschnitten. Wie hatte ich eben hier, so wie hier. Dann hat man solche zerschnittenen Teile. Ich weiß nicht, ob Sie die
ich hebe diese Sachen auf und dann kann ich die benutzen. Ich kann jetzt zum Beispiel hier, das ist ein super Motiv gerade, ich kann jetzt zum Beispiel hier sagen, okay, ich schneide nur diesen Rahmen hier aus und auch das hier. Und hätte das jetzt, hier passt es jetzt nicht hin, hätte das jetzt hier hingesetzt, an diese Seite oder hier hingesetzt, so an diese Seite. Und dann arbeite ich darauf weiter. Das ist dieses System des Collages, dass Sie also Dinge, die Sie haben, Reste, die Sie haben, benutzen, um selber nochmal etwas Neues daraus zu gestalten. Das ist der Punkt. Und ich gehe einfach davon aus, dass Sie bestimmte Sachen zu Hause haben, Reste zu Hause haben und dann fangen Sie an, daraus etwas Neues zu gestalten. Das ist eigentlich das Prinzip. Und was ich jetzt hier habe, diese Rahmen mit den Streifen, ist das Papier Spring. Wenn Sie da gucken, bei uns in den Ordner, da sehen Sie, das sind immer diese 15 Designs und fast auf jedem Design ist immer ein Rahmen mit einer Schleife drauf. Und dann können Sie die ausschneiden, Sie können die Blumen ausschneiden. Es ist halt ein bisschen Ausschneidesache. Sie können die gelaserten Elemente nehmen. Aber zum Beispiel, wenn Sie das, wie ich hier zum Beispiel, wenn Sie die Herzen ausgeschnitten haben, aus diesem 15 Papier, wenn Sie vielleicht so etwas machen möchten, dann haben Sie das ausgeschnitten, dann haben Sie den ganzen Rest außenrum, was machen Sie damit? Werfen Sie ja nicht weg und das ganze Rest außenrum können Sie dann wieder neu irgendwie schneiden und dann in so einer Collage benutzen. Okay? Ja? Und du kommst schon, wie viel Uhr haben wir denn? 5 vor, okay. Sonst willst du mir das rübergeben? Moment. Dankeschön. So, dann gehen wir jetzt zu unseren Gewinnern. Und wenn ich mache das fertig und dann werde ich Ihnen das zeigen. Sam, kannst du mir gerade noch mal die andere Collage mal geben, dass ich die noch mal zeigen kann, vielleicht ist es manchen ein bisschen entgangen, dass sie wissen, was ich eigentlich hier zeigen will. Das war jetzt ein bisschen schnell. Also das hier ist zum Beispiel etwas, was ich gemacht habe. Das ist genau das Gleiche. Das heißt, hier sind die lauter Reste der Papiere genommen. Hier ist auch manchmal nur ein bisschen Farbe genommen. Dann wieder die Transfers dazwischen. Man sieht das. Auch hier, wie ich das eben gezeigt habe, hier mal so ein halber Rahmen außen, mal die Schleife, dann ein bisschen Goldtransfers drüber. Und hier habe ich jetzt halt in die Mitte das Herz gemacht. Gell? Und auch dann hier nochmal die Quaste und hier Gold außenrum. Also all diese Möglichkeiten, das ist das, was ich meinte mit Collage. So etwas kann man machen aus den Resten, die man hat. Super geeignet sind alle Transfers und natürlich alle gelaserten Elemente. Und meistens hat man ja von verschiedenen Papieren irgendwelche gelaserten Elemente übrig. Und dann kann man das Ganze mal so ein bisschen kombinieren. Aber das werde ich Ihnen noch mal zeigen. Das heißt, da machen wir das noch mal ausführlich. Was wir jetzt erstmal machen, ist noch mal das Video mit dem Krakel, damit Sie das nochmal haben und das nachbasteln können. Und dann sehen wir uns in 14 Tagen mit den Schrumpfbanderolen. Und dann gibt es auch noch jede Menge weitere Deko und andere Sachen dazu. So, jetzt Gewinner, 3 Gewinner. Und zwar sage ich jetzt mal, die Entenglocke und die große Gans. Das sind auch Gänse, keine Enten, oder egal. Auf jeden Fall, erster ist Frau Gerda Stockel. Herzlichen Glückwunsch. Dann Frau Petra De Capitani, ebenfalls herzlichen Glückwunsch. Und Frau Christine Momma. Alle 3 herzlichen Glückwunsch. Und ich bedanke mich, dass Sie zugeschaut haben. Ich hoffe, ich konnte Ihre Fragen alle beantworten. Hä? Nein, sagt sie. Nicht alle. Nicht alle? Welche denn nicht? Ganz schnell? Waren heute so viele? Okay, gut. Die meisten klären wir, wenn wir die Videos hochladen. Ich glaube, es ging am meisten einfach genau, wie man was macht, in welcher Reihenfolge was dann kommt. Mit dem Krakel. Ja, genau, da machen wir ein Video, wir machen Ihnen ein Video, wo Sie ganz genau sehen, 1:1, und dann ist die Liste nochmal drunter mit dem Krakel. Das machen wir. Morgen weiß ich nicht, aber spätestens übermorgen mache ich das. Okay, dann haben Sie das, genau wie man das geht, und dann zeige ich Ihnen auch, wie das, wo ich jetzt angefangen habe, fertig ist.
Und dann ist es ja schon bald wieder soweit, dann kommt das nächste mit den Schrumpfbanderolen. Vielen Dank, dass Sie dabei waren. Ich wünsche Ihnen noch einen wunderschönen Abend und ciao, ciao.